Auf dem verdammten. Ah, jetzt warten wir mal, bis YouTube wieder nei hängt. Hab ich natürlich wieder vergessen, dass wir da niedrige Latenz einstellen. Das is halt aber totaler Kaas. Aber was wir mal tun könnten noch schnell is, hätte man vielleicht auch vor dem Stream tun können, ich weiß eh, was is, aber leckt's mir am Arsch. Den scheiß Autofokus da ausschalten. Auf dem verdammten. Ah, Alter, dein Maul, wieso schrei ich mich schon wieder selber, Alter, dein Fotzen, Mongo! Ah, viel besser, viel besser. Pass auf. Hobby! Ich bin's, Birger, zu einem super tollen Montag. The time has come. Den Horror Oktober. Jetzt kriegst du mir erst mal in die Leiter, bevor ich eh nimmer schmatzen kann vor lauter Soße in der Hos. Und der Bernd Hans, nein, Schluss, aus! Der was, Alter, Mann, alles fit, London City. In London City is nie irgendwas fit, Alter. Habe die Ehre an! Ich komm sowieso wieder zum Nixi da. Servus, alter Mann. Oh, is fit in Landau City? Da is nie was fit. Semikolon, runde Klammer. Semikolon, runde Klammer. Bin nach längerer Zeit amoi wieder dabei. Zeit is vorn, Bernd Lanz. Genau richtig zum Horror Oktober, wie er es. Und genau der startet heute, Freunde der Sonne. Was is jetzt da bei Stolzer Löwenzeit? Merci, habe die Ehre, Bier, gefreut sich schon auf Madison. Geht so. Ich bin so ehrlich, was is das? Geht so. Mittelmäßig wie bei jedem Horrorspiel, wenn dann as Adrenalin kickt, Hashtag wusste. Ich bin gespannt, ob sie's hinkriegt, sagen wir's so. Habedere Birger, i bin jetzt fast von Anfang an bei deiner Streamerei dabei. Drum machma's heit fünfstellig. Drei vorm und zwei hinterm Komma. Und bevorst jetzt sogst, i Soll ma lieber a T-Shirt kaufen? Ich hab alle sogar zweimal. Was is mit euch? Alter, was is denn mit dir? Mr. Desoldering Pump. Ich weiß sehr genau, dass du bist, glaub ich, nicht sogar erst fast seit Anfang dabei, sondern seit Anfang dabei. Was soll ich jetzt da dazu sagen, ey? Stop it. Ich sag einfach gar nix. Ist das akzeptabel? Ich mein, du bist lang genug dabei, du kennst das Spiel. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Bussi aufs Nussi, merci dir und viel Spaß weiterhin. Machen wir's ausnahmsweise mal so. Es hört ja sowieso nicht auf. Schau mal. Cornelius Schnitzenbaumer, Alter, den langen Namen hast du nicht mehr gefunden. Alles gut, gute Besserung. Ich sag merci, sprengt gleich nie, aber nach Jahren muss. Das muss überhaupt nicht sein! Horror Oktober, Hashtag Vogel. Vogel! Alter, der sagt, ja, Leute, jetzt chillt seine Knierscheiben. Und ja, es ist Monatsanfang. Ja, okay, da schwappt wieder, da schwappt das Gehalt rein und das muss irgendwo hin. Ah, irgendwie, Heizöl kaufen macht gar keinen Sinn, gibst dem fetten Mongo im Internet. Das ist eine gute Idee. Leute, danke schön. Opa, merci, just merci, Domi. Was da, aber der zuckt ja jetzt schon. Nein, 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 zuckt wird noch nicht, Alter. Ja, noch haben wir noch nicht zum Zucken angefangen. Wir haben also in den letzten 3 Jahren haben wir uns ziemlich krass abgehärtet. Leute, danke schön. Danke schön. Schluss jetzt! Ich hab nicht einmal habe die Ehre zu den Leuten gesagt. Wir haben eine Abmachung, solange ich noch nicht Leute begrüßt hab, ist jeder, der umeinander spinnt, der Popomann. Hashtag Popomann, ab in den Chat. Das ist Paulina, die schon wieder nicht angezeigt wird. Dudel Pro-Tipp von Pro-Gamer zu Pro-Gamer, wenn's dir zu viel wird, schau dir Baby Chinchillas an, das hilft. LG und viel Unterhosen von die Birger Bitches. Also wenn ich's irgendwann einmal schaff, dass mir Unterhosen entgegenfliegen, dann bitte nur ungetragen. Dankeschön. Merci dir. Waffeltrage, merci. Leute, chillt so ein bisschen die Kniescheibe. Ich hab noch nicht einmal habe die Ehre gesagt. Bitte, Hashtag Popo, lauter Popo-Männer. Lauter Popo-Männer. Die 55 Nase, Popomann. Waffeltrage, Popomann. Senfgeier, Poppelmann. Poppelmann. Poppelmann ist das neue Popomann. So schaut's aus. Senfgeier, merci. Schöne Grüße aus Uganda. Was tust du in Uganda? Schöner Gruß aus Uganda. Heint amal koa Angst, weil vor da Dier hockt de Security mit der Pumpgun. Gott sei Dank, Mann. Hosen is trotzdem awesome. Hosen ist das ist das Allerwichtigste, da können wir gleich sagen. Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom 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 nom. Ich hab mir mal erlaubt, neue Mitgliedersounds einzufügen. Habe die. Was war denn jetzt das wieder? Warum wird denn das wieder nicht angezeigt? Da muss ich die retriggern, das hilft nicht. Habe die Ehre, hier bitte Geld für die Teelichter, damit mer erfrierst. Da kaufen wir ein Tausenderbagel, kaufen wir. Das muss ich jetzt nochmal retriggern, ich weiß nicht, warum es das da nicht ist, mag ich nicht. Mag ich nicht. Nochmal. Nochmal! Wer ist erschrocken? Basti Hero! Es tut mir so leid. Ich versuch's zum Retriggern, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dabei grieß ich mal in den Haufen ein. Ihr seid reiner Gustl gesehen. Basti, merci. Windel und Herztabletten schon parat. Alter, wir brauchen keine Windeln, du ziehst dir die Hosen aus und für die Herztabletten saufst dir einen Bull ins Maul und scheißt ein Dreieck am Boden. Ah, Pro-Gamer scheißt ein Oktagon am Boden! Herztabletten schon parat. Leit, danke schön, is ja gut. Smarter Sepp, Basti Hero, ich versuch's zum Retriggern, aber die Leit hören einfach net auf. Die hören einfach net auf! Nein, Max, da wird schon gar kein Beitel mehr angezeigt. Die macht's immer, es ist immer das Gleiche. Die scheiß Donations sind nach 5 Minuten einfach kaputt. Ich weiß auch nicht, was heut schon wieder ausgebrochen ist. Ich weiß nicht, was es soll. Max. Merci. Was ist mit euch? Was ist mit euch? Jetzt war eigentlich, hab ich das Gefühl gehabt, war Ruhe. Es war sogar relativ human. Nein! Was? Ist das der Retrigger? Ja, Herrgott selig. Gott sei Dank, dass das der, oder? Habe die Ehre. Ja, Gott sei Dank. Hier bissel Geld für die Das hätt ich jetzt hergeschissen. Ich sag, das ist scheiße hier. Scheiße vorher auf meinen Stuhl, dann sperr im Steh, ist mir wurscht. Vorbereitet. Basti, nochmal merci. Leit, danke schön. Bitte kennt's euch jetzt, chillt's mal ein, Knierscheibe, ich tät gern irgendwas verzählen oder meinen Haufen eingrießen! Ihr Spacken! Ich weiß schon, am Monatsanfang, das ist Konto übergroß. Ja, gibt's den fetten Trottel im Internet. Hier, ich gebe es, wem ich will, ich gebe es, wann ich will. Ah. Oh, wie oft hab ich jetzt an Basti geretriggert? Ja, für alle, die wieder daheim hocken und denken, wo leck, Alter, ich hab jetzt fünfmal einfach dieselbe Donation hergezeigt. Ich hoffe, du hast dich schon auf Hosenunfälle vorbereitet. Chills! D. Ah, saugeil, wann's du auf deinen Stuhl scheißt. Ich mag gar nicht wissen, es sind jetzt schon 1150 Leute da. 1150 Leute! Mein Gott, da ist mindestens einer daheim, dem einer abgeht, wenn ich jetzt da auf meinen Stuhl scheiß. Da bin ich mir sicher. Ah, so. Du jetzt den weg da! Wie oft kommt denn, ja, wie oft kommt denn jetzt noch? Basti! Ja, was hab ich getan? Es tut mir leid. Habe die Ehre, hier bissel Geld für die Teelichter, damit Ach, was? Ach, was? Kann ich das so machen? Und so machen? Abstottern. Sprichwörtlich. So, Schluss jetzt! Wen hab ich übersehen? Ani, merci für den Euro, Mister Voice, merci für den Zwickel, Patrick, merci für die Mitgliedschaft, Sebastian Krause, merci für den Euro, Noah, merci für den Drilling und Mike, welcome to the squad. Schluss jetzt! Ich nehme mir ein Nüsschen Gras aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Sonntag, Ruhetag, merci dir. So, hab ich da jetzt wieder irgendjemanden übersehen? Ich weiß nicht, wer da noch kommt. Ihr habt es halt schon wieder kaputt gemacht. Da wird schon wieder nix mehr angezeigt. Nichts davon. Kruzifix nochmal. Voll wichtig, jetzt grießen wir erstmal einen Haufen ein, ist mir wurscht, was ist jetzt. Gib Ruhe jetzt. Traumtänzerin, merci. Habe die Ehre an die Traumtänzerin, an den Mister Mesh, an den Proxy, an den Lickens, an die Eva Maria, an den Tobi, an den Mark, an den Maxi, an den Arden, an den Jacob, an den Meister, an den Robert, an die Katharina, an den Forest Quarter, an den Opa, an den Schauper, an den Lutz, an den Florian, an den Isenreiner, an den Mike, an den Nickelknight, an den Semcro Wife und seinen Alten. Den hab ich grad schon gehabt. Egal. An den Herbie, an den Fresh Beer, an den Forest Quarter, an den Gemendorf, an den Simon, an den Shark, an den Gröber, an den Nice, an den Pudding, an den Basti, an den Ludi. Aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker. Wieso kommt denn eigentlich immer derselbe Sound? Da sollten eigentlich verschiedene Sounds kommen. Das ist schon wieder Streamlabs, du bist so im Arsch, Alter, das ist unaushaltbar. Merci für die Mitgliedschaft, wer es auch immer war, ich komm schon nimmer mit. Schluss, aus jetzt! Es ist einfach ununterbrochen, 8 Minuten lang. Ununterbrochen. So, jetzt bin ich auch noch halbwegs gut gelaunt. In 5 Minuten wird es wahrscheinlich ganz anders ausschauen. So, Schluss jetzt! Ist kein Schluss, okay. Ich rauch dabei. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker. Okay, bye. Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Was ist denn mit euch? Was ist denn mit euch? Wo haben wir denn bei wem? Jetzt kommt der auch noch rein. Ihr habt Donations kaputt gemacht, es wird keiner mehr angezeigt. Austrian, es tut mir so leid. Ich bin auch da. Merci dir. Kann man jetzt die Knierscheiben chillen? Wir haben noch 1 Minuten. Damit hätt ich gerne angefangen. Das war super. Das war bei Bene. Okay? Ich mach mich jetzt da mal zu, damit Ruhe ist. Aber im Hintergrund starten wir mal das Spiel. Im Hintergrund hört sich übrigens ein bisschen ein Gelaber, das hätt ein Hintergrundmusik sein können. Ich hab nicht gewusst, dass da nach 5 Minuten irgendein Gelaber kommt. Komplette Behinderung. Habe der, starten wir mal. Heisel, Nachdenkende. Da ist er, da ist er! Alexa, dann hab ich meine Karten hab ich wegschmeißen müssen, weil ich irgendwas 8 Monate lang drin lassen hab, was Vollgas gegrabbelt hat. Das hab ich nie wieder rausgekriegt. Leute, Bussi aufs Nussi von ganzem Herzen, Dankeschön. Wir fangen mal jetzt an. Das Allerwichtigste ist. Auf der Bierbink steht ein kleiner Besoffener. Der Eselsbein. Es wird einfach keiner mehr angezeigt, weil sie jedes Mal die Alerts kaputt macht. Wer war das? Ich weiß nicht. Der Basti Schmid, welcome to the squad. Christoph und Schurgrimsle und Oachkatzel, welcome to the squad. Ab in den Chat, wer net mitmacht, der schlägt sei kleine Schwester. Jetzt halt sei Fotz, weiß nimmer. Anzahlung für ein neuer Fotoapparat. Na, bravo, hau bloß ab mit deinem scheiß Fotoapparat. Da. Wer war dabei damals beim damaligen Fotoapparat? Ich glaub, es geht beim, nein, es geht beim Madison wieder darum. Ich hab keine Ahnung. So, Schluss jetzt. Schluss jetzt, passt schon, merci dir. Jetzt is Ruhe. Hört sich das im Hintergrund? Super. Der Moment, wenn's mir halt jetzt schon gelangt. So, Freunde der Sonne. As always, Mister Beast Bernd, welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Wie immer, der Horror-Oktober beginnt jetzt. Mir dän den ganzen Monat nix anderes wie seene Spiele spielen und da warten sehr viel Leit von euch drauf. Ich auch, um ehrlich zu sein. Es ist eine Hassliebe. Ich hab keinen Bock, aber ich hab Bock, so irgendwie so. Damit ihr einigermaßen euch so fühlt, wie ich mich fühl. Wenn's kannst, setz ein Headset auf, Sound laut, Licht aus. Maul halten. Okay? Zieh dei Hosen aus, leg eine Zeitung drunter, kann's sein, dass ein Löffel voll mitgeht. Tobi, merci für deine Mitgliedschaft. Und wer damals noch nicht dabei war, Licht laut, Sound dunkel, Hosen auf, Zeitung drauf. Okay? So. Und dann tät ich sagen, beliebige Tasten drücken, um zu beginnen. Ich weiß absolut nichts von Madison. Ich hab den Trailer gesehen, das war alles. Es schaut sehr aus nach Visage und ich tät irgendjemanden möglicherweise auf Twitch beten, macht's einmal Komplettlösung auf. Das Spiel hat sehr gute Bewertungen. Einziger Mangel ist, dass die Rätsel völlig weird und irgendwie nicht recht nachvollziehbar sind. Und bevor ich ungefähr 8 Stunden im Kreis lauf, tät ich's ganz geil finden, wenn mir irgendwie nach 5 Minuten dann einmal irgendjemand hilft. Dankeschön. So, ansonsten fangen wir an. Fanny! Der Graufuchs, hau einer, du, grau ist, nein, Schwanz, Schwanzweiß. Hashtag Schwanzweiß, ab. So, dann fangen wir an. Geschichte. Neues Spiel. Normal, schwer. Wo ist der Unterschied? Weiß das irgendjemand? Ah, steht ja dort. Empfohlen. Optische Hinweise, Fotografiezone, normale Gegner. Leit, a Ruhe jetzt, Basti Bernd, merci dir. Endlich wieder Oktober. Ja, ich weiß schon. Normale Gegner. Okay, es gibt offensichtlich mehrere. Unendliche Sofortbeladen, automatisch speichern. Was ist da? Keine optischen Hinweise. Keine Fotografiezonen, was auch immer das ist, weiß ich nicht. Aber so, da sieht man schon, da ist so ein kleines Auge dort, dass man halt da weiß, da kann man hingehen. Machen wir normal. Na, wir müssen uns auch nicht komplett aufhaxen, wir müssen uns nicht unnötig noch schlimmer machen, als es eh schon ist. Normal. Geschichte. Wähle Slot zum Speichern. Warum sehe ich da so eine Kisten? Hab ich noch nichts da. Keine Daten. Da gehen wir hin. Spiel starten! So, einatmen, ausatmen, nochmal einen tiefen Zug von der Zigarette, weil sonst gibt's Schlaganfälle. Ich hab jetzt allein, wenn ich die Beutel da schon sehe, krieg ich jetzt schon das Kotzen. Ich sag das, wie es ist. Ralf, merci für die Mitgliedschaft. Schluss jetzt mit der Donaterei. Ruhe ist jetzt, Hirschi! Ich schau's gerade im Auto an, die 1000 Watt hauen jetzt dann gleich mein Scheim aus. Das kann möglich sein. Ich weiß ja nicht, was passiert. Keine Ahnung. Normalerweise dauert's ein bisschen. Und jetzt gebt's a Ruhe jetzt mit der scheiß Donaterei, weil's nervt. Ja? In die Horrorspiele nervt's. A Ruhe ist jetzt, Schluss, aus. Oh, ihr raucht wieder noch. Wichtig für den Blutdruck. So, bestätigen. Die Kamera schon wieder sehe. A Ruhe ist jetzt. Auf normal und schwer sind die Fotos unbegrenzt. Denke daran, dass du die nutzlosen Fotos aus deinem Inventar herauswerfen kannst. Wenn es dunkel ist, kannst du versuchen, deinen Weg mit dem Blitz der Kamera auszuleuchten. Ja, herzlichen Glückwunsch! Das hört sich schon wieder super an! Die Kamera hat offensichtlich am Luca gehört. Schmaler Grat zwischen Leica und Luca. Nur Pro-Gamer wissen, was eine Leica ist. Bloodiest Games. Okay, bin ich gespannt. Ich glaub, recht viel Splatter, glaub ich, ist nicht zu erwarten. Aber, ja. Oh my God. Oh, my head. Ah. Bruder, was ist das für Steuerung? Ah, wieso bin ich. That's true, me dad. Mister Cryptex, merci für den Fünfer. Leit, ich mach jetzt Donations aus, weil's nervt. Dankeschön, aber. Just answer me that! Your own family. Your own blood. Would The hell were you thinking? Was normalerweise. What in the hell crossed your mind? Warum tut mei Kopf so? What the fuck is happening to you? You've ruined our family. What am I gonna do now? Normalerweis fangen doch solche Spiele eigentlich relativ gechillt an. Oh Gott. Alter, wieso is da schon wieder stockfinster? Was is denn mit denen da draußen? Mister Genius, merci für den Zwickel, Cryptex, merci. Schluss jetzt mit der Donaterei. Alerts sind jetzt aus, weil's nervt. Vor allem bei Dad? Das is unser Pap. Alter. Ja, recht viele Optionen hab ich net. Was liegt denn da, Alter? Ich glaub's jetzt schon. Normalerweis passiert doch ewig nix. Wir haben einfach, da is a Loch. Ich seh's genau da durch. Ach, geh, Kind, was is das? Mein Gott, wenn die Tier schon wieder so beschissen gemacht is zum Aufziehen, dann krieg ich schon wieder das Kotzen. So, da geh ich jetzt rein und mach hinter mir zu. Jetzt, und da steht er. Mach zu. Nein, das geht nicht, ich bin zu fett. Scheiße. Du hast keine verwendbaren Gegenstände. Wo ist mein Inventar? Inventar, wo? No, merci für dein Fünf. Na, hör mal! Das sagt der Flo auch immer, falls du unseren Pod. Ist gut. Das ist schon mal gut für uns. Oh mein Gott. Nein, das ist doch nicht so gut für uns. Aber doch. Ah, leck. Wichser. Ich bin eine Minute im Spiel und ich hab schon keinen Bock mehr. Hau ab! Hau ab! Was ist das? Du Wichs-Scheiße, ich flippe. Das ist eine blutige Dosen, Alter, greif. Was war das für, war das Reißverschluss oder war... Ah, jetzt haben wir Inventar. Untersuchen. Okay, interagieren. No, no. Was passiert denn da? Warum liegt da ein Arm? This can't be happening. God. Da liegt ein Haxen. Okay, ich revidiere meine Aussage mit, ich glaub, Splatter gibt's nicht viel. Splatter, here we are. Okay, Luca, da steht eine Nummer. Haben wir schon was entdeckt? Mitschreiben: 5, 6, 7. Ab in den Chat, 5, 6, 7. Das können wir vielleicht auch grad noch merken, ich bin jetzt schon wieder total fertig. Nein, jetzt mach ich das nicht wieder auf, geh weg. Sonnenkiste, ja, die ist aber sehr sonnig, die Kiste. Kann sich der Pap bittschön verpissen, das war... Alter, fick dich, Alter, wir haben 2 Minuten in dem Spiel herin und es eskaliert. Ah, warte mal. Alter, die Steuerung ist so schwammig, dass ich gleich das Kotzen krieg. Empfindlichkeit mach da einmal 0,6. Aber wieso ist die Steuerung so schwammig? Das ist ein Wahnsinn! Ah, ekelhaft. I have to find the handle. Ich muss den Griff finden. Was für ein Griff, Alter? Deine Mutter sein Griff. From your cousin, Romeo. 626 Buenos Aires, Argentina. Lesen. Macklemore Street 626. Das hab ich nicht lesen können, das steht da nicht. Kann man da, oh. To John Maxwell and family. Oh, schau hin, wie schön, dass die Briefmarke glänzt. Das ist schön gemacht, kannst sagen, was du magst. Was soll ich mit der Scheiße, weiß ich nicht. Hey, ihr wollt, Alter, ich hab die Schnauze jetzt schon so hart voll. Gib mal was rotiert. Aha. Ja, sozialer wird's nimmer. Vielleicht liegt er auf der Couch ebbs. Was haben wir da? Was ist was? Was ist da? Der Türknauf. Hey, weg. Ach Gott, Alter, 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 mir lauft schon wieder über. Ach, geh, Kim, Alter. Ich hass euch und ich hass alles. Da, benutzen. Ah, wehe, der Wichser kommt jetzt dann da rein und, Alter, wir haben halt sofort all in, gell. Ja, da schlagen mer mit dem Hammer! Jawohl! Greifen, Hammer, okay, passt. Also, pass uff, mir müssen den noch. Nein, nein, nicht die! Ah! Ah! Ich mag da schon was sehen, was ich tue. Ha? Hau bloß ab mit deinem Scheiß, du Spacko da draußen. Komm mit dem Hammer und ab in den Bimbus. Oh, ich hör irgendein Gegrunze. Na, kein Gegrunze. Na, nicht. Nicht. You are not my son! Oh, fucking hell. You are not my son! Ja, du bist ein Huren! Geh jetzt da. Ah, was soll das? Come on. Maybe I can get out through Grandpa's house. Ah, ja, ja, ich geb, ich hasse es! Hau! I gotta get out of here. Ja, ich seh nix, merkst das? Oh mein Gott, was ist das? I won't be able to go back. Ich werde nicht zurückkehren. Oh Gott. Kann man das aufmachen? Hallo, ich bin jetzt auch da. So. Bring mich bitte nicht um. Okay. Oh nein. Nein, nicht Kerzen. Oh nein. Halt bloß dein Maul da drin, du scheiß Arschloch! Hau da mit dem Hammer drauf und sag, es geht. Was haben wir da? Ich weiß nicht, was das ist. Weiß ich nicht, das ist eine PlayStation grün. Ach komm. Alter, ich hab jetzt mein Mikrofon schon so zusammengerotzt, dass es spät ist, Alter, fick dich. Ach. Ach, geh. I need to find a way out. Ja, ach, was du nicht sagst. Before Dad notices I'm here. Ach, komm, na. Ach. Hau halt einmal mit irgendwo mit dem Hammer hin, oder was weiß ich, was du tust. Wasn't there a door here? Oh, ich weiß nicht, ich wohn da nicht, du Mongo! Ob da Tür war, ich weiß nicht, da ist alles finster, lass mich! Oh Gott, normalerweise hast du aber eine Stunde lang Zeit, bevor du irgendwo umeinander greist. Und alles, was da passiert ist, auf einmal steht hinter mir. Muss ich da was hinhängen? Ich weiß nicht. Ah, lass mich. Oh, was tut denn da wer so? Alter, ich schwitz Rotz und Wasser jetzt schon. Jetzt haben wir 10 Minuten in dem Spiel drin. Halt die Fresse jetzt da, was war? Oh, da ist ein Beutel. Okay. Ja, oh, warte mal. Guck mal, warte mal. Ja, kann ich die. Warte mal. Da haben doch Beutel drin. Interagieren, links, rechts, zurück. Ja, aber was soll ich mit denen? Ach, muss ich jetzt, ich mag da zu dem Schrank, so, geh doch selber zu dem Schrank! Oder? Oder ist das eine Uhr? Ich glaub, das ist eine Uhr, hä? Das ist eine Uhr, ja, hier ist. Ja, gut. Ich mag mich nicht umdrehen, ne? Ich mag. Ich mag nicht. Ich mag nicht. Was soll denn jetzt da? Atmen, Birger, ich bin, es ist echt. Ah ja. Ja, die schon dropsen. Ach komm, Alter. Oder mei Brain lauft schon. Mach auf. Halt dei dumms Maul, weil ich wirklich herscheiß. Ich sag das, was is. Alter, lass mich halt in Ruh. Nein, ich mag doch gar net. Welcher? Oh, nein. Was is mit ihm? Was is mit ihm? Was is mit ihm? Tu den weg! Oh. Ah, oh, es is wo? Alter. Na, was denn? Ich hab nix da, häng's wieder hin. Ah, was is jetzt? Stop. Grandpa was just like Dad. Schieb dir deine Lokalnachrichten. Na, da schauen wir jetzt net. Warum schau ich da rein? Bin ich behindert? Was is das? Was? Rotieren. Steht was. Albert Maxwell, 1968, ja, das is schön. Schön, schön, wirklich schön. It's been 30 years since the notorious multiple murders, and in spite of numerous auctions of family assets, no one has reached the purchase the camera. For viewers unfamiliar with the story, Madison Hale killed her own family during a witchcraft ceremony. She was then fatally shot in the stomach by a police officer. Ich weiß, dass ich das Geschenk nehmen soll. Ich will es nicht! Oh, super. 10. My birthday present? Ich scheiß auf dein Geburtstag, bring die einfach um. How did it get here? Mom, Dad, we love you. And kann jetzt da mal aufhören? Ja, herzlichen Glückwunsch! Tschüss dann! Ich hätt gern e Zigarettenpause. Halten, um die Kamera zu. Okay. Oh, leck, ich schwitz wie eine Drecksau. Und ich mach jetzt einmal ein Foto, okay? Ach komm, ey. Ach, geh, leck mich. Wir werden einfach das. Schütteln, zoomen. Was genau bringt das? Warum han eigentlich meine Bratzen jetzt schon blutig? Und warum bringt Schütteln nix? Hab ich das jetzt im Inventar? Untersuchen. Rotieren. Okay. Also wir müssen mal offensichtlich Fotos machen. Mehrer schütteln? Weiß das auch irgendjemand, oder? Ja. Ah, da is ja ein Foto schon. Haben wir ein gutes Foto gemacht. Muss schon gelangen. Schütteln hat gelangt. Schleudern kann ich. Okay. Haben wir da mehr auf? Alter, da einfach da rennen, Alter. Schlüssel. Okay. Oder? Nein, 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 nicht, nein! Kein Assi muss kaputt sein, ja, Herrgott selig. Was ist da unter dem Hodern? Was ist da unter dem Hodern? Schaut aus wie die Scheißen von deiner Mam! Ah, was? Ah, ja. Hau ab! Schlüssel. Ach komm. 1800, na, was? Na, na. What? Da liegt die Streichholzschachtel, ich seh, genau. Ah, was scheppert da? Kann man springen? Nein. Woher soll jetzt ich die Nummer schmecken, Alter? Ich darf jetzt mal 1968 tippen. 1968. 1968. Bitte. Oh Gott, ich hab die Schna... Wie tut man das? Ah. 1, 9, 1, 9, 6. Ist schon fast voreingestellt, da kann man Glück haben. Ja, was? Ah, hör auf mit dene Töne! Stop it! Steht vielleicht auf dem Ding was drauf? Vielleicht war er so dumm. Na ja, wie soll ich denn, wenn ich jetzt behindert bin und da 25 so Dinger ausprobier? Minus 1. Ich mag heim. Luca, merci für die Mitgliedschaft. Connor, merci für den Zwickel. Jonas, merci für den Zwickel. Alerts sind aus. Bussi aufs Nussi, aber Dankeschön. 1967 vielleicht. Das hab ich auch grad überlegt, wegen. Alter, mein Brain lauft an vor lauter Schwitz. Ich rast aus, Alter. Ich rast aus. Machen wir mal. Da steht rechts tatsächlich was dort. 1. Was? Da steht 1, 2, 5, 8. Probieren wir 1, 2, 5, 8. 1, 2, 5, 8. Minus 1. Jetzt hör mir auf mit deinem Scheiß da hinten! Kruzifix nochmal! Damit dreht sich der Stuhl jetzt mal in meine Richtung, kann das sein? Was ich dir sag? What? Spiegelei, merci für den Drilling, Alerts sind heute aus. Schüttel mal das Foto, Alter. Ah ja, im Foto fliegt der Stuhl. Herzlichen Glückwunsch. Gehen wir wieder. Die Tür ist aufgegangen. Da ist natürlich stockfinster draußen. Herzlichen Glückwunsch. Richtig, richtig gut. Das ist richtig gut. Wenn wir uns jetzt einfach in die Embryostellung da in den Kerzenkreis einlegen und hoffen, weiß auch nicht, Diggi, weiß nicht, Diggi, dass uns die Kakerlaken da am Boden fressen, da haben wir mehr Spaß, glaub ich, wie wenn wir jetzt da rausgehen. Ach komm. Was ist mit dir? Ach na. Was? Ich fotografiere über den Haufen! Was soll ich machen? Was? Da, hä? Oh, da. Ja, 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 ja. Okay. Was? Ah, und. Halt dei Maul. Die Schnauze. Leck mich. Yeah. I like that sound. Ah! Oh my God, she did it! Oh my God! Des hat halt net lang dauert. Na, des hat net lang dauert. Na? Ja, sicherlich. Ja, gut. Oh! Schlüssel benutzen. Na, was hammer noch so im Inventar? Ja, des Ding, des Beidel da. Da, was möcht der? Was is mit ihm? Da, des tät ich gern da hiehängen, weil ich weiß, dass da hiegehört, aber ich kann net. Ja, du angefucktes Scheißhaus, dann halt nochmal. Komm, nochmal, ich schau weg. Ich schau weg. Ja, nur noch rechts. Ich mach aber erst ein Foto. Nein, machen wir kein Foto. Du, da war ich einmal. Ich war halt einmal. Ja, Foto is da. Foto pack ich mal. Hammer jetzt wieder Licht ein wenig, ja. Ja, des schaut gut aus. I should find a nail or something to hang it with. Na, wieso brauchst du jetzt einen Nagel? Hängst du, weiß ich net, Pix an, oder was? Was is des da? Dann zwei. Ach komm, leck mich doch am Arsch, was is denn mit der Uhr? Na, da gehn mer nimmer ein. Nagel. Ja. Sag mir jetzt ja net, dass ich, Schwester, verpiss dich bloß, weil ich ausrast. Ich rast aus! Na was? Was is? Was passiert? Ich häng des da hin, schnell! Ja, Nagel! Nagel, ja, hammer! Peng, peng! Schnell! Was passiert? Weiß ich net! Häng den alten Trottel da unten jetzt! Ja, super, hammer fertig, hammer's durchgespielt, ne? Ah. Was war denn jetzt? Oh, leck mir, so ein bissel Kotze auf. Okay, ich sag, was es is. Na gut, fotografieren mer den alten Trottel mal. Jetzt is die Uhr weg! Ich rast komplett aus! Was muss ich denn dann des Beidel noch ohne zoomen? Nein, bist behindert. Nimm's wieder mit. Ja, und jetzt? Herzlichen Glückwunsch. Was? Es is da vor mir, die. Alter, des Spiel lässt da keine 5 Sekunden Ruhe, ich bin total, Alter, fick dich bloß, Alter. Leck mich, ich hass den Horror Oktober, ich hass den Horror Oktober, ich hass euch, ich hass mich, ich hass alles! Fuck you, Game! Sperr auf jetzt oder was weiß ich, was du tust, weil ich ausrast. Alter, mein Mikrofon is der Spimm, dass ich her. Hau ab mit deinem Fernsehen. What the hell has Dad been doing here? Wasn't it medicine agonized a few hours before she died? Serial killer caught and murdered. Mach mal hinter dir die Tür zu, ich schau, wer reinschaut. Hau ab! Hau ab! Hau die Tür zu! Was steht da so? Madison Hale, 43 years old serial killer. Okay, Madison ist also ein Serienmörder. Witchcraft or mental illness? Four dismembered bodies were found in Hale's house. Bitte sag mir nicht, dass wir in Hale's Haus sind. Bitte nicht. Halt dein Maul. How about that? Was da? Dad said he was repairing Grandpa's house, but instead he's been investigating this woman? What is going on? Ich schwitz wie eine Drecksau. Gratuliere. Was, keinerlei Beschreibung, doch. Ein J. Hör jetzt mir auf mit deiner Donnerei da draußen, weil ich ausrascht. Ich rascht aus! Mach auf! Uh, das ist ein schönes kleines Besenkammerl, da verstecken wir uns drin, das ist doch kein... Okay. Ich mach die Tür zu, weil ich genau weiß, was passiert. Ah, da haben wir genug Spiele gespielt. Bis jetzt muss ich allerdings sagen, wir haben noch nicht genug Spiele gespielt, damit mich das nicht mehr interessiert. Was haben wir da? Was ist das? Musikkassetten. Kassetten Nummer 1 nehmen wir mit. Was haben wir da? Haben wir doch einen Schlüssel gefunden. Okay. Ah, da war ja das Vieh. Nehmen. Luca, Notizbuch. My notebook? Was, da muss man Inventarmanagement machen? Who took it away from me? Moment einmal. 6 von 10. Boah, leck mir, können wir nur 10 Gegenstände mitnehmen? Ah, geh, fick dich, oder muss man da mehr machen? Ah, geh, fick dich. Ist das der Safe Room? Bitte sag mir, das ist der Safe Room. Bitte. Und ich weiß doch nicht mehr so abgefuckte Beutel überall. Das ist die Frage. Schauen wir uns mal das an. Schauen wir mal. I don't remember drawing any of these. Am I going insane? Information an alle Eltern und werdende Eltern. Ihr als Pro-Gamer kann euch sagen, wenn eiere Dreckskinder solche Beutel zeichnen, okay? Das ist nicht gut. Was scheppert denn da die ganze Zeit? Pizzini, merci für den Euro. Ah, was haben wir? Warte mal. Mom's arm ist ein Fenster. Sister's leg ist auch ein Fenster. Dad's head ist auch ein Fenster. Super! Aber merken wir uns einmal, dass da drei solche Beutel drin sind. Was haben wir noch? Da haben so Beutel drin. Haben wir die Fotos, die Kassetten. Nein, jetzt nehmen wir mal alles mit, noch haben wir Platz. Schubladen. Oh. Spiegel, Donation. Serie Birger, Arbeit am Start, viel Spaß beim Einschlafen, probieren heute, lul. Was ist mit der Katze angestochen, oder ist das ein Tier? Fuck you! Haben wir da noch, ist da noch was? Hab ich schon gelesen. Schubladen, das sind die guten Tipps. Ich hab euch da dabei, ich darf schon wieder gar nichts mehr kapieren, weil mein Puls bei 4 Millionen ist. Puls 4 Millionen. Was haben wir da? Priest Thomas? Priester Thomas? Lesen. John, ich hoffe, das wird dir nützlich sein. Sei bitte vorsichtig. Denk daran, worüber wir gesprochen haben. Ich melde mich wieder, so schnell ich kann. Priester Thomas. Ich weiß, dass Bandaufnahmen altmodisch sind, aber ich bin nicht so gut mit Computern. Der Priester ist nicht so gut mit Computern. Dafür mit Kindern. Was? Ah, da kehrt da die Kassetten, ne? Rotieren. Zoomen. Ja, kann ich. Ja, aber das Inventar ist schwer. Was soll ich damit? Will nicht. Warte mal. Na. Oh Gott, wie spät ist denn? Aha, 8:45, ja super! Ah, das Spiel möcht, dass man da. Was ist mit dem Fernseher? Vielleicht geht der jetzt. Nein, natürlich nicht! Da, Grand TV, so grand bist du gar nicht, halt die Fotzen. Nein! Ach komm. Grandpa's house. Opas Haus, ja super! I haven't been here since he died. Nein, mach die auf, dann können wir schnell in den Safe Room laufen. Oh Gott! Science and Space! Was tut denn da schon wieder so behindert? Oh nein. Hab ich da Tabletten in der. Oh, Kassettenabspielgerät. Nicht, nicht, fuck, nicht, nicht, fuck, nicht! The storm must have taken out the power. Nein, nein, ach so, und dann geht's Red Light, oder was? I think Grandpa had a generator in the basement. Na, wieso muss. Na! Ich mag nicht in den Keller gehen! Ich möchte das nicht! Andi, merci für den Euro. Mister Sebald, merci für den Zwickel. Herr Hoffmann, merci für den Zwickel. Donations sind aus. Sie werden nicht angezeigt, weil sie das Spiel kaputt machen. Bitte lasst die Donaterei bleiben. Oder hebt es euch dann von mir aus für nach dem Stream auf. It has no signal. Ja, no signal, leck mich doch, warte, heb für Tabletten, schmeiß doch alles rein, was du kriegen kannst, Alter! Ja, Mister Ferzi, meine Gedanken. Rotlicht, Keller, Priester, it's a trap! Haben wir das Fotoapparat noch? Lass mich wacken. Check that! Ich bin ja bloß gespannt, ob man. Grandma and Grandpa's room. Okay, bye. Da geht's oben. Wo ist der Keller? Komplett. Hä? Rätsel gelöst! Ich hab keine Ahnung, wie ich es jetzt erklären soll, aber du musst halt merken, ob's auf oder oben gehört. Keine Ahnung, was das wieder für ein Tschernobyl-Generator da ist. Ja, tu was! Haben wir jetzt wieder. Oh Gott, was ist das für ein Loch? Ich mag da nicht sein! Ich weiß nicht, warum ich im Keller weiter. Ich muss im Keller weiter. Da liegt was, ich hab's genau gesehen. Nein, was ist da rechts? Ach komm, fick dich. Und, was ist das? Ah, das glaube ich, hab ich schon mal gesehen. Das ist für die. Alter, mit. Ich geh da durch. Bin das ich oder ist es ein Banner? Na, lass mich. Ah, lass mich! Ah! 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 Aber sag mal, was soll denn da? Ich mag da überhaupt nicht hin! Ich hab keine Ahnung, warum, ich weiß auch nicht. Aber my God! Ah, ja! Ich hab die Schnauze so voll. Oh Gott, oh Gott. Alter, jetzt hab ich gemeint, da hat sich hinterm Generator was versteckt, dabei ist die scheiß Kurbel, Alter. Oh Gott, ich hass den verfickten scheiß Oktober! Nein, da geh ich nicht hin. Ich geh zum Bandabspielgerät, um das Band abzuspielen. Ich möchte Band abspielen. Ah, Telefon. No signal, ja, fick dich. Oh Gott. Ja, dort Kassetten rein, komm. Immer ein bissel Musi hören, gib ihm. From the moment of first contact, it is already too late. When a demon attaches itself to a human, it becomes a parasite of sorts. It feeds from the host until it devours every last part of their soul. In most instances, the demon's relentless objective is to get back to the world of the living. If you want to break that link, well, I'm afraid it's no simple matter. I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best way is to obey. Help the demon attain that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord. Usually they enter the earthly plane through certain objects that they use as conduits between worlds. Even if you rid yourself of that object later, the demon has made the contact it needs and already walks among us. In the first stages of possession, the host human tends to withdraw from friends and family, becoming aggressive, So Dad thinks even violent. This is the result of the spiritual battle between the host and the entity, both vying for control over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness, nausea, and headaches, the latter of which can be so intense as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind. Destroying the sanity of the host is for the purpose of making them I can't believe Dad contacted this compliant. person. This is how the demon fully exerts its insidious control. Oh, and before I forget, several cases of possession saw strange behavioral patterns in nearby insects, cockroaches in particular. My advice, steer clear of the insects. Okay. There's just no way. I can't be possessed. There must be a mistake. Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it. Dad thinks it was me, but I... Oh God. My head. Was passiert denn jetzt? A door. A red door. What's happening to me? Is this what that man was talking about? It can't be happening to me. Okay. Notizbuch. Could it be the basement door? Was sind das für komische Arme, die da rauskommen? Müssen wir jetzt wieder runter? Ich mag nicht runter! Da Cockroach! Hau ab! Rote Tür aufmachen. Ja, ich arbeit dran. Bin schon unterwegs. Ah, was? Lass mich. Nein, jetzt ist er da unten. Das Ding dut noch was, ich weiß genau, was es ist, die kommen, hau bloß ab mit dem Scheiß. Oh, Alter. Ja, Generator selber, der mir lauft so krass Gänsehaut, dass es Schmerzen verursacht fast. So, schnell, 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 schnell. Augen zu und durch, Alter. Augen zu und durch. Alter, ja, Alter. Also bis jetzt fucking Hut ab, wer auch immer. Ich glaub, das ist a Zwei-Mann-Team, das das Spiel gemacht hat. Alter, fickt eich, ihr zwo Arschlöcher. Ich geh einfach rückwärts, aber ja, das ist absoluter Pro-Gamer-Trick. Fotografieren habt's geschrieben, ich hab's schon gesehen. Ah, hab schon verstanden. Ja, ja, ja. War schon klar, war mir schon klar. War mir schon klar. Ah, okay, da liegen, vielleicht muss man alles fotografieren, wo so Kakerlaken sind. Das hat er ja gesagt. Das hat er ja quasi gesagt. Was haben wir da? Ah, und jetzt zeigt mir da Police, caution to, the do not enter. Okay. Ja, was darf man sonst, Kinder? Ah, super! Wer hat nicht einen verdammten Brunnen bei sich im Keller? Warum nicht? Oder wo haben wir ihn jetzt? What? What is this place? Erstmal fotografieren. This is impossible. What's wrong with me? Erstmal fotografieren, damit nichts passiert. Lieber mal fotografiert, damit nichts passiert. Es reimt sich nicht zur Gaudi. Zufall? Ich glaube nicht! Ja, aber interessant, schau hie, da haben diese, oder? Ich hab jetzt gemeint, da haben die Sicherheitshirdel, haben da vielleicht nicht. Ja, zwei Geschlosser dran, okay. Ich gucke. Benutzen. Was soll ich denn da benutzen, Alter? Was ist das? Those symbols. I've seen them before. Was soll ich denn mit. Wo? Hier die Knacksen. Ein komisches Todespentagramm. Machen wir mal ein Foto. Oh, okay. Achtung, Foto, da ist ein Pentagramm, das ist eine coole Idee mit den Fotos. Sehr coole Idee und sehr cool gemacht. Muss man einmal kurz loswerden, solange ich noch einigermaßen gerade schauen kann. So. Immer wenn Fotos am Boden liegen, musst du Fotos machen. Das ist Scarlet Dine. Okay, ja, hab schon verstanden. Ist die Frage. Oh, da ist eine Schaufel. Ja, Schaufel, Alter. Mach mal Schaufel, Schaufel, Digi. Errungenschaft, Grandpa's Tools. Wird das heute noch was? Super toll. Super toll, da freut er sich, der Opa. Jetzt haben wir auch eine halbe. Jetzt? Haben wir die Symbole schon mal gesehen? Ich hab doch keine Ahnung. Haben wir genau nicht. Herzlichen Glückwunsch! Und jetzt? Wo haben wir die Symbole schon mal gesehen? Ah, Notizbuch einmal anschauen, ist vielleicht nicht dumm, ja. Nein, das sind keine so Symbole. Sagt mir auch keiner. Fotografieren wir die Platten nochmal, schreibt jemand. Dann müssen wir die Schlösser aufkriegen. Schauen wir uns das da einmal an. Es ist so ein Dreizack, ein Wassertropfen, ein Strudel, ein Mond und so ein Kack. Ja, gut. Und wo werden wir das jetzt finden? Im Arbeitszimmer? Ich weiß nicht, wo das Arbeitszimmer ist, Alter. So lang bin ich nicht, jetzt passieren wieder tausend schlimme Sachen wahrscheinlich, wenn wir zurück ins Haus gehen. Im Leck mich. Was mit dem? Das ist schon ein verdammt, verdammt weiter Weg da. Ein Deckel muss da anschauen, waren nicht auf dem TV solche Symbole? Da waren ein Haufen Sachen hingekritzelt. Gehen wir mal zurück in unseren Startraum. Das das Bildl von dem Deckel aa anschauen. Moment. Interagieren. Ja, ja, das is ja an die Schlösser an der Seite drauf. Ja. Oder soll da was Bestimmtes passieren? Ich bin mir nicht sicher. Ansonsten seh ich grad. Oh Mann. Ich mach mich jetzt mal auf den Weg in das Zimmer mit dem Fernsehen. Ah, die scheiß Kurwi macht mich fertig! Der da hinten trau ich gar nicht. Oder was is? Ah, das komische Kopfwackeln nervt ein bissel. Muss ich ganz ehrlich sagen. So, das da mein ich. Ah, da kann man ja auch mal hinfotografieren. Ah, ja, ja, chill. Oh Gott, die Musi heißt nix Gutes. Ein in den Safe Room. Safe Room, gib mir den Safe Room. So, was zeigt das Foto? Ah, da sind drei, jetzt, das ist das Symbol, das ist der Deckel und da müssen drei Schlösser dran sein. Also links eins, rechts eins, oben eins. Und dann haben da die Symbole eingezeichnet. Mond, Kreispfeil, Dreizack. Kriegen wir hier, ne? Alter, ich muss dermaßen. Ich schwör's dir bei Gott, wenn's ganz dumm läuft, kann's heit passieren, dass ich in die Hosen sach. Kann passieren. Ich muss bi sein. Ich muss wirklich bi sein. Das heißt, wenn er mich jetzt im richtigen Moment erwischt, geht's in die Hosen. Geht's in die Hosen, ich schwör's dir. Straight into the pants. Oh, schlecht. Wieso war's vorher nicht so finster? Sprinten, sprinten, oi. Ah. Hosen hab ich eh keine an, das is wurscht. Kauf ich mir einen neuen Stuhl, das passt schon. Schmiedi, merci für den Euro übrigens. Der leider wieder Spätschicht, wird nachgeschaut. So, Grüße an den Zukunftsschmiedi. Bussi aufs Nussi. Wie du siehst, ich bin hart, Alter, ich bin hart gestresst. Das wundert mich jetzt fast, dass da nichts passiert ist. Das, okay. Vielleicht ist es gar nicht so schlimm. Okay. So, jetzt pass auf. Jetzt müssen wir das, was war's? Fuck. Nochmal anschauen. Nochmal anschauen. Mond, weil Weiblichkeitszeichen, weiß nicht, wie man das nennt, Weiblichkeitssymbol, Dreizack. Mond? Das war's nicht. Da gibt's noch eins. Das war das da. Nach Adam Riese muss da hinten noch ein Schloss dran sein. It looks like a crime scene. It looks like a crime scene. Das hätt mir Depp auch sagen können. Was war das am Dreizack? Dreizack, drei. Oh, leck. Und dann muss ich wieder eine fotografieren, dann geht der Deckel wahrscheinlich auf und dann geht. Ich mag nicht. Ich mag nicht! Was ist jetzt? Was ist jetzt? Haben die jetzt offen oder nicht? Mach das. Oh, wir müssen das Foto noch anschauen. Hoppala. Verdammt, das hab ich nicht entwickelt. Ich hab harte The Ring Vibes. Wer ist so alt, der sich noch an The Ring 1 erinnern kann? Muss ich jetzt da reinschauen, ja? Ja, steigen wir runter! Ja, freilich steigen wir mit runter! Mit Anlauf, meine Freunde! Ja, wunderschön. Ah, zauberhaft, wunderschön. Ah, super! Super schön! Zauberhaft! The smell. The water is disgusting. Disgusting. Das ist mein geringstes Problem. Sag ich dir, wie es ist. Oh Gott. Da links ist was, ich hab's genau gesehen. Da is was, ich hab's genau gesiehn. This box is extremely rusty. Da is a Mond drauf. I won't be able to open it easily. Jetzt, was blinkt da rot? Medicine 1, 2, 3, 4. Mir haben ja schon noch so a Dosen, oder? Was soll ich jetzt mit der da? Oh Gott! Was is, da blinkt irgendwas rot? Ich hab's genau gesiehn. Ja, ich seh schon. Leck mich am Arsch. Erst Foto entwickeln, nicht, dass da, da is einer, da is a Böser. Das wollt ich ja grad noch, dass man auf dem Foto irgendwelche Wichser sieht. Und jetzt? Wasn't there a second ago. Oh Gott. Ausrüsten. Und jetzt? Oh Gott, ich mag nimmer! Kann ich jetzt da damit? Na! Ja, ich check's schon, dass je nachdem in was für Richtung. Was soll das? Oh, leck mich am Arsch, Alter. Oh, leck, das wär fast ins Hosal gegangen, ich sag das, wie's is, Alter. So viel Hosal. So, oh, leck. Oh, Foto. Foto. Was soll jetzt mit dem Foto? Oh Gott! Boah, ich seh ja nix auf dem Foto! Der muss jetzt da in jede. Oh, oh. Alter, ich hab so. Officer Russell here. June 17th, 1987, 5:27 a.m. I am now entering Madison Hale's basement. Hale? 1987? I can see there's a sort of well in the center of the room. Oh Gott im Himmel. Looks like it's open. I'm gonna investigate further, see what's on the other side of this. God, there's a horrendous smell coming from down here. Oh, leck, war das jetzt laut, Mann. I almost can't take it. And to make things worse, I can't see a goddamn thing down here. Psst. Das wird richtig. What was that? I think I'm not alone. Was hörn mir uns da an? There's definitely someone here. Es is echt schee für die, dass da jemand is. Leck mich am Arsch vielleicht. Keine Ahnung. Weiß nicht. Madison? Is that you? Blub, irgendjemand hat einen Schuss lassen, ich weiß. Please! Ich weiß. Show yourself! That's an order! Was blubbert da umenanner? Lass mich. Oh, leck, Kruzifix! Lass mich halt jetzt da außer! Stand back! Put your hands up where I can see them! Oh, ich weiß, was ich tun soll. Ich komm bloß im Kreis dran! Don't come any closer! Step back! I said step back! Okay, super. Wow. Herzlichen Glückwunsch. Mach an. Hallo? Hallo. Oh nein. Nein, was, lass mich jetzt in Ruhe. Komm, lass mich, lass mich. This cannot be real. So this fucking camera belonged to that woman. Why is this happening to me? I gotta get the hell out of. Was ist da? Okay, schlimmer wird's nimmer. Schlimmer wird's nimmer. Ich scheiß gleich in die Hosen. Ich schwör's dir, bis ich piss mir sprichwörtlich gleich in die Hose hinein. Oh God. Alle. Where am I? What is this place? That woman. Is it possible that she's still alive? Peter. Oh. Peter. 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 Muss pissen, ey. Killer Mizi, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Alerts sind aus. Especially heute. Gehn mer mal schnell zum Bieseln, was halt's denn ihr davon? Gehn mer mal schnell zum Bieseln. Gehn mer, ohne Scheiß, mir müssen bieseln gehn. Was schauen mer uns an dabei? Was schauen mer uns dabei an? Pass auf, ich mach, pass auf. Cute Kittens. Cute Kittens. Okay? Obacht. Die gingen immer. Brauchst mir nix erzählen und ich geh pissen, Alter. Sonst geht's in die Hosen. Ich schwör's dir, es geht in der letzten Dreiviertelstund in die Hose. Komm gleich wieder. Ich brauch en Chiropraktiker. Hab mir beim vorletzten Jumpscare beide Arm verrissen. Ah, ich weiß schon, der Greenscreen is anscheinend hier, da bin ich vorher dagegen gefahren, wie es mich so gerissen hat. Warte mal. So, jetzt geht's wieder. So! Visage war wohl zum Aufwärmen. Möglich. Möglich. Ah, leck mich am Sack, Alter. Was? Ich bring's auf, wie is der, was is denn da eigentlich? Das is mein Mauszeiger, ja. Der Irrsinn-Rainer bringt's auf den Punkt. Was ein Drecksspiel, aber verdammt gut is. Ja, leck mich am Arsch, Alter. Das is, glaub ich, von zwo Leit oder von einem allein gemacht worden. Mister Dreamer! Was ich jetzt schnell tue. Mit Ruhe. Mister Dreamer, welcome to the squad. Pass auf. Und die Killer Mizi, ebenfalls welcome to the squad. Merci dir. So, Schluss jetzt. Vielleicht lockert das ein bissel die Stimmung auf. Oh ja, super. Jetzt haben wir endlich, haben wir jetzt in unserem... Oh. Ach so. Moment. Ach Gott. Dreamer, merci für die Mitgliedschaft und Killer Mizi ebenfalls. Hashtag Hosenunfall ab in den Chat. Ich weiß genau, was passiert. Dann machen wir alle sperrangelweit auf. Machen sie die wieder zu, wenn ich mich umdrehe? Seh ich das richtig? Vielleicht mach ich aber einfach wieder schnell. Was ist mit dem Licht da? Ah! Da kommen Kakerlaken her. Ah, leck mich doch am Arsch! Mein Kruzifix, Alter, ich rast aus! Welches Arschloch hat denn das Spiel gemacht? Oh. Ich schwör's dir, ich rauch e Stang, e Stang Zigaretten und Zigarren! Um 10. Keine Minute länger, Alter, ich rast aus! Was, jetzt haben wir jetzt ein bisschen, jetzt muss ich mir wieder, Alter, Spannungskurve. Bitte, lieber Typ, hast Spannungskurve eingebaut, jetzt ist mal eine Zeit lang Ruhe, bitte, komm. Bitte. Nein, Alter, komm, halt dein Maul! Ah! Mach ich Foto, Alter? Nein, in dem Schlitz kann ich wieder kein Foto machen, Alter. Ich flipp. Jonas, merci. Nein, nicht spielen. Nein, nicht komische Sachen machen, geh weg. Psst. Psst. It hurts. Weg. Ja. Nein, jetzt halt ich, warum man immer in den Keller Yeah, I don't understand. My head. Ah! Ah, Gott! Notizbuch. Na! Na, na! Okay. Wo war denn der Boden? Ich hab's doch gar nicht. Ach, du scheiß behinderter Drecksgenerator, fick dich, ey. Ah Gott, wo? Ich weiß ja überhaupt nicht, wo. Da hinten waren wir halt noch nicht. Gehen wir mal. Oh, Badezimmer, ja, auch ganz groß. Badezimmer, gut. Was haben wir da? Ugh, that smells awful. That smell. The pipes must be clogged. Was ist das? Was haben wir da? Combination. Right 8 left. Kombination rechts, 8 links. Okay. Okay. Bitte. Chains? Ketten. Maybe I can break them with something. Schaufel, guter Mann. Mit der Schaufel. Was hammer da? Ja, mit der Schaufel. Ja. Hammer. Ein Hammer. Wieso brich ich das Scheißhaus auf, das zugemauert ist? Oder zu, weiß ich nicht. Da. Blue knees? Blue knees is real. Blaue Knie sind real und versteh ich nicht. Ah, ich sag, was ist das? Oh Gott. Aber da han doch auch so. Da hängt was. Was kann das? Was ist damit? Was ist fotografieren? Sauländer, jetzt wieder neu. Bloß weil ihr mit 5 Prozent Sound und 200 Prozent Licht daheim habts. Alright. Ich hab eine Errungenschaft gekriegt. Keine Ahnung für was. Mir egal. Ja. Das ist schon wieder so ein seltsamer Raum, der mir sagt, der ist so zum Monster, wenn da noch eins kommt, das uns verfolgt, und ich geh schwerstens davon aus. Dass man dann da so abhängen kann. Ja. Bin gespannt. Donations sind wieder aus. Entschuldigung, hab ich übersehen. Nochmal die Durchsage, Donations sind aus, ich les am Schluss vor. Da haben wir noch was. Diese scheiß Drecksfigur, da krieg ich schon wieder das Kotzen hoch 20. Ja, und das macht's auch nicht besser, sag ich dir, wie es ist. Ach Gott, ach Gott, da ist der Dachboden, wir haben ihn gefunden. Herzlichen Glückwunsch. Jetzt schauen wir erst mal da über. Oh! Ja, die haben doch. Maul halten! Machen wir gleich wieder aus. Machen wir gleich wieder aus. Aber da haben so schön viele Anspielungen noch an Visage, finde ich. Die Tabletten, die komische Winkelkatze, die ist, glaub ich, auch umeinander gestanden. Warum ist jetzt der Ton so leise? Jetzt muss ich wahrscheinlich erst mal was finden. Oh. Oh, da sind Fotos rundum. Müssen wir fotografieren. Achtung, nicht erschrecken. Nicht erschrecken. Okay. Hat nichts gebracht, aber vielleicht sehen wir auf dem Foto mehr. Warte mal. Sieht man da was Tolles? Nein. Ah, was? Abhauen! Nein, da schau ich nicht, leck mich! Und jetzt? So. Ach, okay. Oh, da ist aber ungewöhnlich hell auf dem Dachboden. Ja, schau im Boden beim Aufsteigen, freilich. Freilich, ist eine super Idee. Hau ab! Hau ab! Ich warne dich, Alter, ich scheiß her, ich scheiß her! This is huge. I've never been here before. Ich auch nicht. Tu dich nicht runter. Wird wieder. Was tut denn da so? Oh, da haben wir was gefunden. Jetzt pass auf. Da haben wir doch so ein das Ding da. Ja. Was? Oh Gott, ich mag. Ja. Warum soll ich denn das aufmachen? Nimm mal die Schaufel. Nimm. Nein, ich hab nichts zum Aufmachen. Ah, unangenehm. Da ist was. Oh, da gehört ein Beutel hin, glaub ich. Ah, haben wir nix. Doch, da haben wir was. The shape of this portrait. Schönes Bildl, wunderschön. Grantige Oma. Jetzt kein Kack mehr, bitte. Geh weg von mir. Lass mich in Ruhe. Oh, da hinten. Oh, da hängt ein Schlüssel. Da hängt einfach ein Schlüssel. Hab ich einfach übersehen. Hab ich einfach übersehen, Alter. Hab einfach da einen Haufen Beutel. Jetzt wart einmal. Oh, mal so. So. Ja. Hat mir nicht gefallen. Ich mag nicht da vorne in den Mauerschlitz reischauen, ich hab ihn schon gesehen. Tu dich nicht runter. Oh, das ist auch das falsche Beutel, wenn du mich fragst. Was ist da? Ja, da brauchen wir viereckiges Beutel. Das geht dann da oben. Ja, hab schon verstanden. Dann. Ah, ja, ja, ja. Jetzt müssen wir nur die restlichen Beutel finden, oder was? Da oben gehört auch ein Beutel. Was sollen denn die Geräusche? Jetzt halt's doch mal ein Maul! 43. Nicht anschreien. Jetzt hab ich wieder irgendwas triggert, ich weiß genau, was es ist. Was steht an den Wänden? Ja, irgendwelche Zahlen. Irgendwelche Zahlen. Warum ist da ein Fragezeichen? Schlüssel mit Herz. Die Frage ist jetzt halt, wo wir reinkommen mit dem Schlüssel mit Herz. Und da werden wir wahrscheinlich halt diese Beutel finden. Oh, was? Was, da ist überhaupt keine Tier! Wie kann da eine Tier scheiben? Da ist keine! Du Maul, du! Und irgendwas, das da aufzumachen, ich weiß es auch nicht. 9 von 10 Gegenstände. Oh, da liegt was. Oh, warte mal. Alter ist nur eine Zahl. Du kannst addieren oder subtrahieren, doch am Ende aller Tage, wenn die Zeit kommt, stirbst du so oder so. Add or subtract. Okay. Okay. Eftl Schlafzimmer von Oma und Opa. Mister Alter Leinert, das ist ein richtig guter Tipp. Das ist ein richtig guter Tipp. Da das Herz. Der Ton macht mich narrisch. Ton macht mich narrisch. Alter ist nur eine Zahl. Onkel Werner gefällt das. Passiert gleich irgendein Scheiß, ich sag, dass es ist. Na, doch nicht. The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by a police officer. Na, halt dei dummes Maul, du Wichser! Angeschissenes Arschloch, du! Nein, ich geh nicht in den langen Gang, ich geh durchs Klo. Fick dich. Okay, bye. Da müsste das Schlafzimmer sein, oder? Ja. Ah, Gänsehaut. Unendlich viel Gänsehaut. Was mit dem Schlüssel? Schlüssel geht rein. Okay. Ah, leck, ist das. Also ohne Witz. Wenn das so bleibt, Alter. Leck mich bloß am Arsch. Ach komm, Alter, was ist denn da schon wieder alles? Warum hängen denn da, warum ist es denn mit das, das Madison? What a mess. Ja, das seh ich. The entrance key should be somewhere. Eyecrawls, Crawls, Rappens, keine Ahnung. Ah, was hier? 30 Kapseln, Drug Facts, deine Mutter, Alter, also alles Knacker, ja, na, ich mag da nicht, ich mag nicht da sein. Was ist da so drin? Oh, ja, machen wir wieder zu. Okay, bye. Ich mag da nicht sein. Okay, bye. Was ist denn das? She was so sick. She was so sick. Elizabeth Maxwell, das war die Oma. 26. Juni 1972, Elizabeth Maxwell. Augenuntersuchung, Diagnose Katarakt, was auch immer das ist. Seltsame Unterform des Katarakts. Beide Augäpfel färben sich komplett weiß. Die Patientin verliert ihr Augenlicht innerhalb kürzester Zeit. Beeinträchtigung der Sehstärke prozentual. Rechtes Auge 95 %, linkes Auge 87 %. Wir können nicht definieren, was die Augen der Patientin schädigt. Bitte die Medikamente weiterhin einnehmen, bis eine angemessene Behandlung gefunden wurde. Nächste Visite 26. Juni. Okay. Da steht left, okay. Merkt euch mal, mal mitschreiben. Mitschreiben! Rechtes Auge, scheiße, da muss ich nochmal, das ist gelb markiert. Rechtes Auge 95 %, linkes Auge 87 %. Ab in den Chat. Müssen wir uns merken, das ist nicht zur Gaudi da markiert, da bin ich mir sicher. Was haben wir da? Oh, ist das die Oma? Oh, da ist die Oma mit weißen Augen. Ja, herzlichen Glückwunsch. So, jetzt schauen wir da mal rein. Was da los ist, da haben wir auch was gefunden. Dias. What are these things? Was aber? Weiß der Jungspund natürlich net, das sin Dias für en Tageslichtprojektor, du Noob. Jetzt is unser Inventar voll, das is alles, was ich weiß. Das is alles, was ich verdammt nochmal weiß. Da tut er irgendwas komisch. Psst. Was hammer da? Why would he keep all this? Grandma died a long time ago. Weiß net, dei Opa hat en Fallschlag gehat, das glaub ich. Scarlet Dine. Katarakt ist nur ein anderer Ausdruck von grauer Star. Oh, wieder was gelernt schon. Ja, danke. Leit, nochmal, Donations anzeigen sin aus, ich les am Schluss vor. Bussi aufs Nussi natürlich, Sauerländer ebenfalls. Und Bussi aufs Nussi an den Rest. Sayo Shipping. Ja, das Dieren aufmachen is aber, das is in alle Spiele irgendwie beschissen. Das Dieren aufmachen. Hammer e Buch gefunden? Grandma's diary? Omas Tagebuch. Ich les vor. Das sin aber die entspannenden Teile in solche Spiele. Man sagt, ein Tagebuch wäre gut fürs Gedächtnis. Na dann, wir werden sehen, ob das auf mich zutrifft. 29. März 1972. Heute sind wir zu einem Garagenverkauf in der Nähe des Zentrums gegangen. Ich habe ein Buch mit tollen Rezepten gefunden. Johnny fand auch ein Buch, über das er sich sehr freute. Er war deshalb aus dem Häuschen. Ein wirklich schöner Tag. 1. April 1972. Ich bin mitten in der Nacht aufgewacht. Schon wieder. Ich könnte schwören, dass mich etwas aus der Ecke heraus angestarrt hatte. Halt dei Maul! Oma! Halt einfach dei Maul! Nein, es geht nicht weiter! Heute war mein ganzer Schmuck überall im Raum verstreut und mein Hochzeitsring war in der Küchenspüle. Das merken wir uns auch mal. Ich fragte Johnny, wonach er gesucht hatte, doch er schwor, dass er nichts angefasst hatte. Wir mussten Johnny wieder zu uns ins Bett nehmen. Das Buch, das wir ihm gekauft hatten, bereitet ihm Albträume. Wir müssen zugeben, dass es ein wenig gruselig ist. Mein ganzer Schmuck ist wieder verstreut worden. Ich kann meinen Hochzeitsring nicht finden. Er war das schönste Geschenk, das Albert mir je gemacht hatte. Aber heute war Johnny nicht daheim. Manchmal bekomme ich das Gefühl, dass jemand anderes im Haus ist und... Hör halt mit den Geräuschen einmal auf, bitte! Manchmal bekomme ich das Gefühl, dass jemand anderes im Haus ist und jeden meiner Schritte beobachtet. Albert sagte mir, ich sollte mir keine Sorgen machen. Er wird noch denken, dass ich verrückt geworden bin. Was für eine Erleichterung. Ich habe den Ring in Johns Zimmer gefunden. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was ich davon halten soll. Konnte letzte Nacht überhaupt nicht schlafen. Diese dumme Geschichte über das augenlose Monster geht mir nicht aus dem Kopf. Ja, herzlichen Glückwunsch. Ich weiß nicht, warum wir ihm dieses Scheißbuch gekauft haben. Ich habe eine ganze Weile lang nichts mehr aufgeschrieben. Die letzten Wochen bin ich, da ist jetzt ein kleiner Sprung drin, vom 11. April bis zum 7. Mai. Ich habe eine ganze Weile lang nichts mehr aufgeschrieben. Die letzten Wochen bin ich von Arzt zu Arzt gegangen. Etwas stimmt mit meinen Augen nicht und die Ärzte wissen nicht, was mir fehlt. Sie schmerzen sehr und ich sehe mit jedem Tag verschwommener. Gott, die Ärzte sagen, dass ich in den letzten Wochen mehr als 40 % meiner Sehstärke verloren habe. Gute Oma, das musst du selber merken, wenn du nix mehr siehst. Sag einmal. Ich kann kaum noch lesen, schreiben, Fernsehen oder überhaupt an etwas anderes denken. Irgendwie verschwinden die Pupillen aus meinen Augen. Ich bin diese Medikamente leid. Nichts scheint zu helfen. Ich ertrage die Schmerzen nicht mehr. Warum passiert mir sowas? Ich kann mich kaum noch durch das Haus bewegen mit meinen Augen in so einem Zustand. Ich ertrage diese Schmerzen nicht mehr. Hilf mir, Gott, bitte. Ich habe furchtbare Angst. Ich weiß, dass da jemand im Haus ist, aber niemand glaubt mir. Ich weiß, dass es stimmt, auch wenn ich nichts sehen kann. Ich fühle eine Präsenz, da lebt jemand bei uns. Ich weiß, dass da jemand im Haus ist. Ich habe die ganze Nacht über Geräusche gehört. Super. Ich schwöre, dass ich jemanden atmen gehört habe, als ich mir ein Glas Wasser holen wollte. Geh, fick dich doch. Ich habe mehr als 80 % meiner Sehkraft verloren. Die Ärzte sagen, sie finden keine Lösung. Ich will nicht länger alleine im Haus sein. Ich bin hier nicht sicher. Die Geräusche beunruhigen mich deswegen so viel, weil mir nämlich auch schon die ganze Zeit welche hören. Und was auch krass ist, schau dir die Schrift an auf den Zettel, die wird immer schlechter. Mein Ring war wieder nicht an seinem Platz, aber das spielt keine Rolle mehr. Niemand wird ihn jetzt noch finden, denn ich verstecke ihn unter. Super. Unter. Herzlichen Glückwunsch, Dankeschön, tschüss dann. Oh fuck, jetzt müssen wir wieder da mal angucken. Ah, rotes Bild gefunden, schau her. 2 von 20. Okay. Müssen wir wedeln? Kummt da irgendwie was raus? Nein, das ist dann einfach komplett rot, okay. Es ist wahrscheinlich so eine Achievement-Geschichte, nehme ich an. Oder vielleicht haben die später irgendeinen Sinn, weiß nicht. Mach einmal von die Omas ein Foto. Da davon. Nix passiert. Nix passiert, aber da hinten müssen wir noch rein irgendwie. Oh Gott. Ah! Das haben wir schon mal gesehen. Also, wart. Greifen. Oh, das sind. Oh Gott, jetzt weiß ich, was das ist. Ja, das sind Planeten. Alter, weiß irgendjemand, das weiß ich nicht auswendig. Seid ihr behindert, Alter? Pass mir Obacht, was ist denn das? Weiß das irgendjemand? Die Reihenfolge von unserem Sonnensystem? Ich weiß nicht. Pass auf, das ist Jupiter und Mars. Ja, Mars ist einer der nattesten. Wo wird's denn angehen? Wahrscheinlich halt links, nehme ich an. Oder? Warte mal. Uranus, Jupiter und Mars werden halt die ersten sein. Dann, der Mars ist der erste, oder? Das ist der natteste. Dann kommt halt wahrscheinlich er, was, kann das jetzt mal hinter mir da aufhören, so einen Scheiß zu machen? Das war super. Merkur, Venus, Erde, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun. Was haben wir da? Uranus, Neptun. Wer ist da wer? Nehmen wir nochmal. Tun wir nochmal so machen. Der Uranus ist der blauere von beiden. Und was war da vorne? Der Neptun ist der letzte. Neptun ist der bissel blassere. Das heißt, das Ding gehört so. Und bei dem Ding ist der Mars ja. Oder? Warte mal. Mars, Jupiter. Was soll denn da die Erde sein? Soll das dort Erde sein? Also, ich mein, irgendeinen Inhaltspunkt brauchen wir. Wenn das dort Erde ist, dann müssen wir's andersrum machen. Außerdem fehlt uns sowieso noch ein so ein Ding. Jetzt pass auf, da kommt Mars, Jupiter. Richtig, also Jupiter, Mars, Erde. Und dann haben wir da der Uranus und Neptun. Und der Neptun ist der blassere. Der blassere gehört ganz, so ist richtig, oder? Bis jetzt. Oder? Mein Vater erklärt mir jeden Sonntag unseren Nachthimmel. Mister TV Bayern Freak, genieße jeden Moment. Ich weiß genau, von was du redst, Alter. Und genieße jeden Moment, bevor es. Mehr mag ich nicht sagen. So, also so eine Schüssel brauchen wir noch. Haben wir wieder was gelernt beim Birger? Ja? Müssen wir am Schluss nochmal ganz wiederholen. Aber es geht ja noch ein Teil ab, aber das, glaube ich, bringt uns da nicht weiter. Wir brauchen mal. Da ist doch was jetzt. Fick dich bloß mit der geräuschischen Scheiße. Als ob ihr den Spruch nicht kennt. Nein, den kenn ich tatsächlich nicht. Ich weiß, dass es so einen gibt, aber ich kenne ihn nicht. Ich mein, wir müssen mal da nicht so, das da ist doch ein Tier, oder? Mann, was ist denn das da? Fotografieren wir. Ach, da sind Fotos davor, Mann. Ja. Okay. Da ist zugenagelt. Okay, aber was bringt mir das? Wo ist die Oma mit einer anderen Oma? Ist halt zugenagelt. Sollen wir mal von der Natten, sollen wir mal gradaus. Ich weiß nicht, muss man ganz nah angehen wahrscheinlich, hä? Lass mich raten. Na, passiert nichts. Mars und Jupiter müssen in die Mitte. Oh, da hab ich mich vertan. Machen wir dann, wenn wir die letzte Scheib gefunden haben. Ich weiß jetzt auch nicht, wie wir da reinkommen. Ansonsten, oh, was haben wir da? Ah, nix. Also Dias haben wir gefunden. Das runde Bildl an der Tür. Nein, kann man nicht nehmen. Da spielt Musik. Psst. Psst, psst. That song. Oh Gott. Und die Maria-Figur ist auch weg. Ach komm. There's definitely someone here. Ja, jetzt lauft's mir schon wieder eiskalt de Buckel abba. Jetzt war's grad so halbwegs angenehm. Da liegt e Kassetten am Bodn. Kassetten. Da is doch was. Da is doch was. Ich seh's doch genau. Ich bin doch kein Behinderter. Was? Tape 2. Ja, so ganz gemütliche Musik. Is ein ganz normaler Monat. Streamen macht echt Spaß und ich hoff, ihr habt Spaß beim Zuschauen. An derer Stelle übrigens einmal, wer heit nicht auf den Like-Button smasht, dem kann ich ja nicht helfen. Und es ist so richtig angenehm, ja, so richtig schön, so, ja, pass auf. Und es ist unangenehm. Und es ist so irgendwie so, warum haben wir eigentlich da und was zur Hölle ist da eigentlich los? Was weiß ich sag? Ah, ich sag das, wie's is. Ich sag das, wie's is, Alter. Hauptsach, die Figur von sich. Ja, was wär mer da müssen? Ich kann nix da, außer drauf zugehen. Ah, ah. Ja, super. Herzlichen Glückwunsch. Ah, die Musik, Alter. Mach das. Na! Na! Nicht! Ah! Ah! Was haben wir da? That piano is blocking the front door. Ja, super. Das is also die Eingangstür. Oh, das is aber freundlich. Da hat sich jemand gedacht, hey, Vertical Couch, Bitch! Oh Gott. Oh, mehr is die Tür. Oh, was is da? Na, lass mich. Dad's room. Papas Zimmer. Okay. Der Johnny wahrscheinlich, oder? Okay. That fucking statue. That fucking statue, du sagst es, Bruder. Am I going insane? I have found the Scheißheisel, das total nutzlos is, da gibt's einfach gar nichts. Doch. Red photo found. Easy. Ach, Entschuldigung, da geht schon wieder etwas, da is der scheiß Ventilator. Oh, is das der Dia-Projektor? Kann das sein? Was passiert denn jetzt? Jetzt passieren wieder irgendwelche verstörenden Dinge. Sag's, was is? Was is denn mit der Scheißfigur? Sag, was is mit dir? Da liegen Fotos am Boden, ich weiß genau, was geschlagen hat. Ah! Oh Gott, was is das? Ach, Kim, leck mich doch am Arsch! Ah, leck es mir jetzt. Jetzt, das sind die Sachen, die erwischen mich voll. Das is, wenn's nicht sofort sagen kannst, is was, oder? Ach, geh, fick dich. Muss ich jetzt da oben gehen, oder? Ja, is eh klar. Da liegen halt Fotos am Boden. Das Ding blockiert. Pass mal auf, kann man damit irgendwas machen? Grandma. Ja, herzlichen Glückwunsch, Grandma. Es ist dir nicht aufgefallen, dass die scheiß Statue grad verschwunden ist. Ah, vielleicht kann ich jetzt runtergehen, warte mal. Ja, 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 ja. Kann nichts machen. Alter, ich kotz gleich komplett, Alter. Grandpa never got over her death. Ja, das versteh ich, Opa. Maxwell, 1968, okay. Oh Gott. Jetzt schalten wir mal die Dias nochmal durch und schauen mal, was passiert. Dad. Ich weiß genau, was passiert. Ich weiß halt genau, was passiert, weißt? These photos are pretty old. Hau ab mit deinem Scheiß! Oh Gott! Oh Gott. Kann man nicht mehr machen, oder was? Du meinst, dass ich behindert bin und da hindrecke? Haben sie dir ins Hirn geschissen, Leute? Oh Gott. Oh Gott, was? Oh Gott. Oh Gott, was? Lass mich in Seele. Oh Gott! The fuck is happening? Was passiert denn? Ah, lass mich! Ah! Ja! Oh Gott, stop it! Ah! Oh Gott, leck mich doch an meinem Arschloch! Da haben wir eine schöne Vorschau auf dem Foto drauf, wie es gehört, Kinder, schau. Oh Gott, oh Gott. Nimm das mit und verpiss mer uns, Alter. Ah, leck, warte, es ist immer das Gleiche. Solang nix passiert und solang nix ist, ist alles da, ich geh doch da nicht hin, fick dich doch dann, da gehen wir irgendwo hin. Oh, leck, na! Oh Gott, leck mich am Arsch, Alter! Oh, leck mich, Alter! Leck mich bloß am Arsch! Leck mir den Damm. Ihr Fotzen. Oh Gott. Müssen wir wieder ins Schlafzimmer. Jetzt haben wir die dritte Scheibe gefunden. Und erst Kassetten hören wir uns dann noch an. Brauchen wir auch noch. Ah, leck, war das jetzt mies gemacht mit der Klo-Ding. Alter, fick dich. Fick dich. So. Das müssen wir nehmen, hat's geheißen. Das gehört da einer. In die Mitte, oder? Wir haben ja auch ein Foto gemacht. Foto wo? Foto wo? So. Interagieren, ja. Das heißt. Hä? Das sind ja bloß drei. Also, das sind die drei Scheiben, die wir gefunden haben, oder was? Jetzt müsst's mir helfen. Passt das so? Nein, das gehört so. Oder? Und dann gehört das andere Ding, das wir gefunden haben. Gehört da rein. Merkur, Venus. Steht die scheiß Statue da vor dem scheiß Bett, Kruzifix nochmal. Hab sie mit mehr Dusel als Verstand selber hingekriegt. Ah, und die Tür ist aufgegangen. Ja, ich hab schon verstanden. Da brauchen wir jetzt wieder einen Hammer. Also das Inventar. Reden wir noch, reden wir, wenn der Stream vorbei ist, drüber. Du bleibst da hinten stehen! Sonst hau ich dir einen Hammer auf deinen. Oh, jetzt haben wir einen Beutel gefunden. Nochmal e grantige Oma. Was hammer da? Lesen. 68 Jahre alt. Philomena Maxwell. Okay. Nemmer mit. Oh, was hammer da? Hammer wieder was gefunden. So Grandpa tried to contact Grandma with this thing? Ah, der Klassiker! Blood? Der Klassiker! Der Opa wollt die Oma einmal auf der anderen Seite anrufen. Das hat ja richtig gut geklappt, Opa! Super! Was sollst du damit? Das is bloß ein Story-Hinweis, das kann ich fast net glauben. Und überall das, leck mich bloß am Arsch da draußen, ja. Mich darf's aber net wundern, wenn mer da einmal, was hammer da? Clock time. Exclusive content inside. Wir haben doch auch so ein Dings gefunden. Jetzt wart einmal. Wir haben doch auch so eine Uhr gefunden, so eine Taschenuhr. Die hat man nicht mitnehmen können. Okay. Und jedes Mal lauft's mir nicht bloß eiskalt am Bugel obi, sondern sogar die Arm. Kennst du das, wenn's dir die Schultern eiskalt obi lauft? Alter, fick dich bloß mit deiner Scheiße. Du fickfressender Wichser! Lass die Tür auf! Was tut denn jetzt da wieder? Also irgendjemand pfeift. Oh Gott! Was war jetzt? Ah, was ist da? Ah, na! Ach komm. Ach, leck mich! Da hinten steht er, was, hau ab, was soll das? Okay. Leit. Ah, leck. Ah, leck mich am Arsch. Oh Gott, ich hasse es! What is happening in this house? Mach die Scheiße aus! Da müssen wir auf. Ah, leck. Ah, leck. Okay, ein Beutel können wir hier rein. Was für ein Beutel haben wir gefunden? Ich glaub, das, nicht das runde, das sechseckige, glaub ich, oder fünfeckige. Oh, nicht hauen. Nicht hauen, Kim, lass mich. Okay. Und jetzt? Geht immer nur ein Beutel ab, das runde. Da einmal einluren. Ne. Soll man Fotos davon machen? Ich weiß es auch nicht. Also, hab ich eine Errungenschaft gekriegt, Say Cheese, aber wahrscheinlich, weil ich einfach nur 100.000 sinnlose Fotos gemacht hab. Haben wir sonst irgendwas gekriegt? Na, mit dem Ding kann man irgendwas benutzen da. Einfach zwei so, das schaut auch aus wie diese Planetendinger. Die Stellen, wo Beutel hingehören. Ach komm. Okay. Eigentlich müssen wir ein Foto machen, hinschauen, vielleicht hilft uns das. Bin auch ein Depp. Jetzt ist das Ding wieder weg. 25. Jetzt, wenn ich nochmal fotografiere, steht's dann wieder da. Na. Aber was sagen uns die, die Scheiße macht mich fertig, ich sag das, was ist. Wo kannt man noch Nummern brauchen? 4325. Jetzt hören mer mal das Tape noch an. Die Statue meint's wirklich ernst, Mister Dirty Dan, das is richtig, ja. Alter, zum Kotzen. Habt ihr das Viech eigentlich gesehen, das da gestanden is? Alter, das, wenn uns nachlauft, krieg ich das Kotzen, das sag ich dir schon. Was geht? Keller, wisst jetzt auch nix da hin. Hör auf! Das Schloss am Anfang. Oh, ja, ja, ja. Ich weiß, was du meinst. Ja, ja, ja. Tun mer mal das Tape rein. Mal da rein. Gib Tape. Was is das da? Das war's Einser. Das nehmen. Und tun mer das Zweier, tun mer rein. So. Listen. Zuhören. Becoming possessed by a wicked entity is signified by a loss of control over the body, mind, and the soul. However, that is often not enough for the entity. It hungers for more. Things get much worse for the host. In these cases, possession is just the first step of the demon's plan. It is said there are those that return to our world seeking to resolve unfinished matters from their mortal lives. The victims of these wicked possessions are subjected to a departure of sorts. An astral transportation, for lack of a better word. An astral what? These malicious beings force their hosts to live moments that shouldn't be possible in a different place and time, perhaps even in a different dimension altogether. Able to have breakfast with Grandpa every morning. It's unclear whether these transportations occur inside the mind, or if the host is physically taken to some alternative reality. Alternative reality? I'm losing my mind. Oh Mann, wie das durchgeschaut. Ah, da schau her. Foto gefunden. Jetzt steht die Scheißdrecksstatue da auf einmal. Da is auch noch a rotes Beutel. Is die Scheißstatue grad schon dort gestanden? Nein, is sie nicht. Ja, herzlichen Glückwunsch. Was passiert denn eigentlich, wenn man da mal hingeht? Nix. Super. Spitze. Okay. So, jetzt dürfen wir dann im Safe Room sein. Noch eins, da war noch. Jetzt, Moment einmal. Können wir da überhaupt noch mal zurück? Wir haben nicht recht viel Platz im Inventar, muss man auch mal dazu sagen. Da müssen wir noch mal rein. Das war der Start. Ja, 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 ja. Und da ist auch noch mal so eine Uhr. Und die haben alle das gleiche Ding da, aber ich hab noch nichts gefunden, was man da einstecken kann. Einstecken. Drecksverfickte Wichsstatue. How about fuck you und verpiss dich? Scheiße, jetzt brauch ich die Zahlen nochmal. 43, 27. Oder? Piss dich bloß. 43, 25. Gut, dass ich euch hab. Okay. Benutzen. 23. 43, Entschuldigung. Und 25. Vielleicht minus 1. Dann mache mer mal 23, 24. Na? Vielleicht bei beiden Zahlen 4, 3, 2, 5, minus 1. Weiß ich nicht, offensichtlich nicht. Foto vielleicht? Ja, das kann. Sie ist wieder weg! Dieses Scheißding! Wer sagt denn eigentlich, dass 43 vorn steht? Vielleicht heißt's ja 24, 43. Probiere mer einfach mal. Mache mer mal 25. Oder halt dann 42 am Schluss. Ist jetzt grad gegangen, oder? 1, 2, 5, 8 steht am Schluss. Ja, es war aber auch zu einfach, wenn das Ding da drauf steht. Mach 1, 2, 5, 8, probier einfach. Wenn du das sagst. 1. Das meine ich mit verwirrende Rätsel. Das ist 1, 2, 5, 8. Das war die Zahl, die da rechts am Schloss draufsteht. Man sieht's nicht gescheit. 1, 2, 5, 8. Das haben wir aber auch vorher schon ausprobiert. Minus 1. Geht nicht. 1, 2, 6, 9. Nein, das kommt später, das Schloss. Okay. Das ist übrigens die Art von Spoiler, erlaube ich, bevor ich jetzt da eine Stunde lang umeinander probiere. Ja, aber dann hab ich momentan irgendwie keinen Anhaltspunkt. Was soll ich jetzt mit den Zahlen? 45. Ja, Moment einmal. Jetzt glaub ich, weiß ich was. Den haben wir gefunden. Immer noch abgeschlossen. Ach, da brauchen wir zwei, oder was? Die Zahlen brauchst du am Dachboden. Okay. Steht's da wieder drin? Verpiss dich mal, du scheiß Statuen-Wichsfresse! Fotzengrobe Scheißhaus-Hur! Wahnsinn mit dir! Das haben wir schon lange mal durchgehört, wir könnten mal speichern. Wie speichert man da? Man kann nicht speichern, okay. Tja, dann weiß ich jetzt nicht so ganz, wo wir hin müssen, sag ich euch ganz ehrlich. Dachboden. Gehen wir nochmal auf den Dachboden auf. Also ein kleiner Fortschritt müssen wir noch machen. Und dann ist Schluss für heute. Das erste. Dieses Wichsviech da hinten wieder steht. Ich hoff, das war für euch im Stream nicht zu finster, dass ihr's nicht gesehen hättet. Was haben wir da eigentlich? Da ist wieder Uhr, gell? Lässt sich nicht bedienen. Dann gehen wir noch mal auf. Da schauen wir da mal rein. Aha. Super. Ah, okay, jetzt hat's grad, es hat gerade 1. Weideln. Einstecken. Jetzt pass auf. Fotos mache von dene Bädel, wenn kane Bädel dort hängen. Jetzt hammer beinand. 13. Ich muss aber wieder hiehänge, weil sonst hab ich keinen Inventarplatz. Achtung, das, da glaub ich, hammer schon. Schauen wir mal. 10. Aber warum ist an dem ein Fragezeichen? Sonst ist auch nirgends ein Fragezeichen. So, jetzt hammer. Oh, Scheißstatuen! Kack! Okay, jetzt hammer einen Haufen Zahlen. Die Frage ist, was. Die Frage ist, was. Jetzt ist die wieder weg. Und da steht 43, was soll mir das jetzt helfen? Oben im Bett ist noch ein Platz für ein Beutel. Oben im Bett. Das, ja, da hängen auch mehrere so Stellen, wo so Bilderrahmen dort sind, aber mit denen kann ich nicht interagieren. So, jetzt hammer wieder so weit, jetzt weiß ich wieder nicht. Macht's nicht besser. Wo geht's denn da eigentlich hin drin? Nirgends, okay. Bilder genauer anschauen. 68 Jahre alt. Sind da die Alter dort von den Leuten? Ah, 56 Jahre alt. Jetzt, Moment. Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. 25. Das heißt, da muss ein Beutel hin von jemandem, der 25 ist. Oh, ich hab grad harte Resident Evil 1 Flashbacks. Jetzt pass auf, das da ist aber nicht, der ist aber nicht 25. Ich tu mir das Beutel her. Das sehen wir mal da her. Da brauchen wir eine relativ niedrige Zahl, wenn das das Alter sein soll. Jetzt pass auf. Ja, 13 geht sie hin. 13 geht sie hin. Lass mich. Nein, stopp, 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 stopp. Einmal umdrehen. 5 years old. Der ist ja bloß 5. 68. 10. Ja, da nicht hin. Diese scheiß Statue macht mich komplett narrisch. Ich weiß nicht, wie sie das gemacht haben, die sollen sich verpissen. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Jetzt hätt ich eigentlich drauf tippt, dass auf jedem Foto hinten die wahre Zahl draufsteht und das mit der Form dann nix zum tor hat. Nochmal schauen. Kann man nicht merken, wie die Zahlen sind, ist mir jetzt wurscht. 25. Also 5, 13, 25. 38. 56, jetzt warte mal. Bin ich komplett behindert? Da steht 25. Was steht da hinten? Alter kann man addieren oder subtrahieren? Das ist eine gute Frage. Aber was hilft's mir dann? Jetzt warte mal. Da steht 10. Ich versteh nicht, auf was sie hinaus wollen. Ich sag's, wie es ist. Das runde Bild ist beim Projektor, wo du nicht hin wolltest. Ach so. 38 plus 5. Leute, lies den Zettel nochmal. Was für ein Zettel? Was für ein Zettel? Chill die Kniescheibe, ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Jetzt sind wir an dem Punkt angekommen. Jetzt sind wir an dem Punkt angekommen mit den komischen Rätsel. Ganz ehrlich, das ist mir auch ein wenig zu dumm. So, da steht jetzt 25. Da stehen auch ein paar Sachen dort. 38 plus 13 ist gleich 51. Die addieren da auf derer Seite alle und da hinten addieren's auch alle. Alter minus die Zahl. Ja, Alter minus die Zahl! Was? Was dann? Ah, das Alter auf den Bildern muss 43 ergeben, oder was? Ach so! Das heißt, jetzt. Okay. Plus oder Minus? Jetzt, Moment, jetzt holen mer uns erst einmal das runde Bildl. Das schauen mer uns noch. Ja, verarschen lassen mer uns net. Jetzt, glaub ich, hab ich's geschnallt. Ja, aber ganz ehrlich, wie sollst du da draufkommen? Also, sei mir nicht böse, ich hab grad andere Probleme. Ich hab andere Probleme da hinten auße. So, nochmal da hinten, da hat irgendjemand bei mir grad geschrieben, das runde Bildl gibt's da im Eck hin. Das sind die Sachen, die ich hören wollt. Ist auch das Einzige, wo mer noch net waren. Hängen mer ein Bildl über dem Bett auf, da kann man kein Bildl aufhängen. Glaub ich. Ja, da müssen mer also hindrehen. Ja, herzlichen Glückwunsch. Mag ich net da hindrehen. Das ist ja bloß eine Uhr. Alter, wie beschissen ist denn die Uhr? Möchtest mich verarschen, ne? Und da haben wir das runde Bildl. Grandpa's office. Ah, Grandpa schaut ein bissl. Was haben wir da? 33 years old. I'm carrying too much already. Jetzt hat er zu. Da ist er. Mann, da wieder. If you need the combination, you know where to find it. Da ist eine Uhr drauf. Okay. Da ist auch so ein Ding. Mei, oh mei, oh mei. Was haben wir denn da? Ich muss das Inventar freimachen. How to contact the dead. Wie nimmt man Kontakt zu den Toten? All this time, we thought he went mad. But he only wanted to talk to her again. Hat er richtig gut hingekriegt, der Opa. Jetzt steht's da hinten! Ich werde irre mit dieser verfickten, kackbehinderten Maria-Statue, oder was das sein soll. Kruzifix. Müssen wir Bildl aufhängen? Gib ihm jetzt die Bildl. Gib die Bilder. Jetzt klingelt's Telefon! Leck mich am Arsch! Ja, kannst selber ohne, du Trottel! Mein Inventar ist voll, Kinder. Ich hab's nicht vergessen. Ich muss bloß schnell wieder Bildl hinhängen, damit ich Inventarplatz hab. Ah, steht übrigens da rechts oben. So, um's einmal zum Testen. Wir haben das da, da steht 56, 56. Das heißt, wir müssen auf 43 kommen. Das heißt, wir brauchen 56 minus 13. Wo ist 13 gestanden? Da bei dem Kind da. Dumm. Das müssen wir jetzt da schnell hinhängen, das hilft jetzt nicht, weil ich keinen Inventarplatz nicht hab. Da, Kind. Was ist auf dem Kind gestanden? Weiß ich nicht. Ist mir wurscht jetzt. Häng das dabei einmal da hin. Ja. Jetzt hab ich's schon gecheckt. So, das muss da hinten drin. Oder? 56. Warte mal, was steht da? 13. 56 minus 13 ist 43. Deswegen gehört da die 56 Jahre alte Tussi hin. Scheißegal, was für Formel, das ist nur eine Ablenkung. Hab's schon verstanden. Haben wir da noch was? Da haben wir jetzt 68. 68! Um auf 43 zum kommen, sind 10, 20, 25. Wo haben, da ist 25 gestanden, glaub ich, ja? Ist da 25 gestanden? Oder ist da 25 gestanden? Weiß ich nicht mehr. Nein, da ist 25 gestanden. So. Das geht da hin. Jawohl. Was ist am Fragezeichen gestanden? Da haben wir 5, da brauchen wir 38. Irgendwo muss 38 stehen. Moment. Da steht jetzt einfach gar nichts mehr. Okay. Dann hängt das Kind richtig, glaub ich. Das Kind war 5. Und was ist da dahinter gestanden? Dann hängt das richtig, weil jetzt ist nämlich das Fragezeichen, da ist nichts mehr drauf. Okay, so, jetzt holen wir das Bildl vom Opa. Nochmal durch die Bude. Nochmal durch die Bude! Gehen wir. Hopp, hopp. Ich war nur zu weit weg. Gut, ist jetzt sowieso, müssen wir sowieso nochmal zurück mit dem Opa-Bildl, bis alle vier Stück oben an der richtigen Stelle hängen. Wer kennt das Rätsel aus Resident Evil 1, das einigermaßen ähnlich ist, auch mit Altar und Beutel an der Wand zum Tor und so? Mit den Krähen im Raum. Da merkt man jetzt, wer richtig alt ist. Da, Operbeutel nehmen wir mit. Ja, super, jetzt haben wir wieder irgendeinen Scheiß triggert und jetzt passieren wieder irgendwelche schlimmen Dinge. Hau ab mit der Scheißdrecksstatue, ich sag das, wie's ist. Da ist vorher der andere drin gestanden. Ich hoff, dass das alle gesehen haben. Mir jetzt fast vom Stuhl runtergedreht. Die scheiß Statue hat sich schon wieder verschoben, habt ihr das gehört? Aber was passiert, wenn wir das vierte Ding da hinten aufhängen in diesen Dachboden? Werden wir wahrscheinlich erst nächsten Montag außerfinden. Ah. Zauberhafter Cliffhanger. Ja, leck mich am Arsch. Ich sag das, wie es ist. Leck mich am Arsch, ist das gut gemacht. Ah, leck mich, leck mich. Freunde der Sonne, das ist der Horror Oktober und warum wir ihn so sehr lieben und gleichzeitig hassen. Ich schwör's dir, ich bin dermaßen durchgeschwitzt, dass schon lang nimmer so war. Nicht mal im Sommer. Nicht mal im Sommer. Speichern direkt kann ich nicht. Es ist, keine Ahnung, Autosave, nehme ich an. Also hoffe ich, keine Ahnung. Ich kann nirgendwo auf Speichern drücken, keine Ahnung. So, bevor jetzt alle abhauen. Freunde der Sonne, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bevor es euch schleicht, wir unterhalten uns noch ein bisschen, wie wir es halt allweil tun. Vielen Dank fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, vor allem auf YouTube, das hilft immer sehr. Für alle neue Leute, die vielleicht heute das erste Mal dabei sind, das geht jetzt den ganzen verdammten Oktober so. Am Mittwoch um 20 Uhr spielen wir The Mortuary Assistant. Wie gut das ist, weiß ich nicht, aber Madison übertrifft bis jetzt jede Erwartung, Alter. Aber jede. Völlig gestörte Scheiße. Also, ich sag das, wie es ist. Ich weiß nicht, wann seit Visage das letzte Mal ich da gehockt bin und mir wirklich gedacht hab, fuck, ich glaub, ich hab keinen Bock. Ich weiß auch nicht, Digi. Weiß auch nicht, Digi. Was sagt's ihr? Was sagt's ihr? Der Jimmy war gut. Brauchen wir nicht schmatzen, der Jimmy war gut, aber ganz was anderes wie das hier. Sowas haben wir schon lang nimmer gehabt, wie seit der ersten Zeit, wie wir mit Visage angefangen haben und Beast Inside und solche Geschichten. Ja, genau. Zilinskum, positiv überrascht, sehe ich ganz genauso. Oh mein Gott. Leck mich am Arsch. Das ist eine Horrorperle bis jetzt. Ich hoff, das kann das Level auch so halten. Und weiter geht's. Also ich seh schon ein paar von euch, von wegen, spielen wir am Mittwoch weiter. Nein. Nein, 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 nein. Luke, merci für deine Mitgliedschaft. Ich lese jetzt dann gleich noch Donations vor. Ich hoff, da ist mir niemand bös. Das hat halt, glaub ich, mal richtig gut da. Das versaut, vor allem in Horrorspielen, versaut das ein bisschen die Stimmung, wenn die ganze Zeit der Scheiß da aufploppt. Deswegen hab ich's heut ausgeschaltet im Spiel. Machen wir auch nächsten Montag so. Nächsten Montag geht's mit Madison um 20 Uhr weiter. Und am Mittwoch um 20 Uhr mit Mortuary Assistant. So, Luki, merci für die Mitgliedschaft. Geiler Scheiß, seit Visage mal ein richtiger Schocker. Das ist absolut richtig. Ist nicht so, dass wir dazwischen keine gehabt haben, aber nicht auf diesem Niveau. Geil, Biffy, Horror-Oktober, der schönste Birkermonat im Johr, findst du aa? Ja, ich find's aa super. Merci dir. Wulfric, merci für die Mitgliedschaft. Wie oft hat sich der Birker schon in die Hosen geschissen? Weiß ich net. Ich schwitz wie eine Drecksau. Ich kann jetzt straight duschen gehen. Sag ich dir, was is. Mario, merci für dein Zwickel. Dere Birker Rinus, kannst du heit schon noch schlafen? Du, ich weiß net. Ich schau mir jetzt dann 4 Stunden Katzenbabys an und rauch e Stange Zigaretten, dann geht's schon. Man kann's auch nutzen, die Alerts. Ja, das stimmt. Aber das war wieder mal Ausschlachten und das lass ich mir net nachsagen. Itzi Bitzi Lea schreibt, Mojo Resistance is aa e geiles Spiel. Hab mir das bei vier verschiedene Leit angeschaut und hab mich immer wieder vor dieselben Sachen erschreckt. Kleine Triggerwarnung für Leute, die sich vor langen Nadeln grausen, das is nix für euch. Net spoilern. Da weiß ich wirklich gar nix. Das is mir einfach nur empfohlen worden. Vom Henno hab ich mir e bissel e Gameplay angeschaut. Ganz kurz, 3 Minuten oder so. Da is aber nix passiert. Aber ich denk, okay, Grafik is akzeptabel, hau einfach mal rein. Wenn das nix is, dann kommt nächsten Mittwoch, Montag und Mittwoch Full Madison. Sag ich dir, was is. Brauchen wir gar net, brauchen wir gar net. Werden wir das fertig spielen? Mister Marco Huber, ich geb dir Brief und Siegel, dieses Spiel spielen wir fertig. Den ganzen verfickten Oktober gibt's nur solche Spiele. Und wenn's wirklich is, müssen wir mit A Plague Tale e bissel warten. Das schieben wir halt dann in den November rein. Das dauert mit Sicherheit auch einen ganzen Monat, da bin ich mir auch sicher. Also mindestens vier Streams plus vielleicht einmal noch ein Wochenendstream dazu, der ein bissel länger dauert. Und ja. Shadows Ulash. Machst vielleicht auch Dead Space 1 und 2? Da is jemand noch net so lang dabei, aber jetzt fangt's langsam an, dass man das merkt. Das haben wir vor 3 Jahren schon gestreamt, vor 3,5 Jahren schon gestreamt. Das war das zweite Spiel, das ich jemals gestreamt hab übrigens, Dead Space 1. Und vor 2 Jahren haben wir, glaub ich, auch mal Dead Space 2 ausprobiert, aber das war irgendwie dann net so der Hit, muss ich sagen. Da freu ich mich viel mehr auf Dezember, auf, jetzt machen wir mal die Musik da leiser, oder? Machen wir mal so. Machen wir so. Bissel Musik. Haben wir Madison Soundtrack? Haben wir da was? Blue Knees Song for 1 Hour. Okay. Da lassen wir lieber gar nix im Hintergrund laufen. Da lassen wir lieber einfach gar nix im Hintergrund laufen. Wie? How about that? Geil, Biffy, nochmal merci für 1 Euro, Scarlettine. Hab ich noch gelesen, Katarakt ist nur ein anderer Ausdruck für grauer Star. Sauerländer, merci für dein Euro, was zuckst denn so? Schnauze. Jonas, merci für dein Zwickel. Spende für ein neues Mikro, so oft wie du blärst. Ja, noch is net kaputt. Das geht schon. Bloß da, ich glaub, entweder han die kaputt oder der Stecker da kaputt oder irgendwas is kaputt. Dreamer und Killer Mizi, ich hoffe, ihr seid noch da. Merci für eure Mitgliedschaft. Schmiedi, merci für den Euro. Alex, merci. Andi, merci. Jonas, merci. Frankie, merci. Pizzini, merci. Und an alle merci, die ich übersehen hab. Ich hoffe, das ist einmal in Ordnung, dass die Donations nicht mitten unterm Ding rauskommen. Und wenn, dann überlege ich mir was, was vielleicht nicht so krass auffällig sind, weil das reißt die schon wirklich sehr oft aus. Nur jetzt für den Horror-Oktober. Irgendwas, wo klar, wo ich kurz was sagen kann dazu und toll ist. Und im Dezember meine ich The Callisto Protocol, selbstverständlich. Da hab ich wieder mittendrin zum Schmatzen aufgehört, gell? Oh, leck mich am Arsch, Alter. Ich bin richtig fertig. Ich bin richtig fertig, Alter. Aber richtig mit Schmackes, Alter. Nach der Musik sind bestimmt grad 100 aus dem Stream. Wahrscheinlich, ja. Ich seh's nicht, bei mir hat's jetzt Stream zu. Wir waren halt richtig viel Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen, ganz ehrlich. Und vielen Dank für die ganzen Donations. Natürlich auch am Anfang ist es wieder total eskaliert. Und dazwischen auch, es tut mir leid, ich hoffe, da ist mir keiner bös. Vielen, vielen, vielen lieben Dank. Aber reißt euch zusammen. Spiegel! Heute hab ich mich mal dezent eingeschissen. Leck mich am Arsch, Alter. Ich glaub, dass das auch daheim beim Spielen funktioniert, wenn ihr mir zuschaut. Wenn du die dran holst, mach dein Licht aus, mach einen Ton an und schau nicht am Handy, sondern mindestens auf dem PC oder auf einem Tablet oder am besten auf dem Fernseher. Ich glaub, Alter, endlich nach so langer Zeit wieder eine Perle, die Visage bis jetzt auf alle Fälle würdig ist. Und da ist nicht zuerst ewig umeinander gegurkt. Ich hab mir jetzt eigentlich gedacht, wir steuern jetzt da wieder durch irgend so eine Bude ewig lang, bis einmal was passiert. Aber das ist ja sofort losgegangen. Es ist halt sofort losgegangen, Alter. Die Running-Scheiße bei Visage hab ich noch gruseliger gefunden. Was für eine Running-Scheiße? Es hat ja drei Kapitel gegeben. Die waren anders. Ja, wir haben mit Madison noch nicht durch. Mich würd interessieren, wie weit wir sind. Weiß irgendjemand, wie weit wir sind? In Ausdruck von Prozentangabe? Ach so, das, wo ma hinterherlauft und absticht. Das war, ja, das war das erste. Das unsichtbare Ding, das bloß gehört hast, so. Es ist erschreckend, wie gut, dass ich das getroffen hab. Ich hör mich ja selber. So, hab ich sofort das eigene Horrorspiel gemacht. Crazy Potato, geiler Stream. Frei mich auf mehr wahrscheinlich. Hashtag Hosenunfall, ab in den Chat. Soll 6 Stunden dauern, bei uns dann wohl vier Streams. Ja, das geht sich ungefähr hin. Denke schon. Vier Streams san perfekt, dann ist der Oktober durch. Jeder Montag im Oktober ist gecarried und wenn das so bleibt, leck mich am Sackerl, Alter. Der Birger hat Visage synchronisiert, confirmed. War eigentlich sowas wie Happy, was? Poppy Playtime was für dich? Das kenn ich nicht. Ich hab's gehört, was war denn das gleich wieder? Weiß ich nicht mehr. Bei First Time Playing soll es circa 8 Stunden dauern. Aa in Ordnung. Wir kriegen es auf alle Fälle auf vier Streams fertig. Ja. Wenn ich dann schon merk in die letzten zwei Streams, oh, wir kommen nicht vom Fleck. Wir san eigentlich aber eh ganz gut vorwärts gekommen. Ein paar Rätsel mit den Zahlen jetzt und mit den Beutel, das war ein bissel komisch, aber ansonsten, oh fucking wow, meine Hochachtung an die Entwickler, das, glaub ich, san nur zwei Leute. Huh, da hat sich jemand ordentlich was ausdenkt. Schad, dass ma CPT nimmer runnerladen kann. Es ist indirekt ja geleakt, dass es ein neues Silent Hill geben soll. Und gut, da ist jetzt natürlich allerdings auch die Frage, PT hätte ja eigentlich Silent Hill werden sollen. Auf dem Level des Gruseldings und so. Ist halt die Frage, ob das neue Silent Hill, das mit Sicherheit irgendwann kommt, so gemacht ist. War natürlich der Oberwahnsinn. Ja, das ist auch klar. Hey, einer nach dem anderen. Schuhkremsler, merci für den Fünfer. Jo, tät aa sagen, dass man nicht am Handy schauen soll. Mir is vor Schreck das Handy in die Scheißhausmuschel gefallen. Jesus Christ. Hab ich auch schon ein paar Mal, auch letztes Jahr erinnere ich mich noch, haben ein paar Leute geschrieben, sie sitzen halt so im Dings drin, im Bett oder irgendwo und schauen und halten das Handy halt so nach oben, wenn du liegst, und vor lauter Schrecken fällt's da dann runter oder sonst irgendwas. Und irgendjemand hat mir auch geschrieben, dass er sein Handy so ins Eck hintergeteifelt hat, dass es einen Sprung gehabt hat. Ich rate euch nur, halt's es nicht in der Hand. IP Freak, merci für den Euro. Das Spiel wird noch richtig krank, hab ich schon gesehen bei jemandem. Da bin ich gespannt. Bis jetzt bin ich voll überzeugt. Absolute Perle, Horror Oktober ist a gmade Wies, passt. Schauen wir, was wir am Mittwoch tun. Bei Mortuary Assistant kann ich nix sagen und Scorn ist noch das dritte. Da kann noch keiner was sagen. Das haben sie übrigens vorverschoben. Ganz was Neues. Das passiert auch nicht oft. Im November kommt ein neues Game von The Dark Pictures. Zockt man das noch dieses Jahr? Wurschtfinger, das weiß ich noch nicht. Je nachdem, wie es reinpasst. Wir sind eigentlich propelvoll mit Spielen. Es kommt ein Resident Evil DLC. Wir haben ein Madison, wir haben ein Mortuary Assistant, wir haben ein Scorn, wir haben ein Plague Tale, wir haben das neue Call of Duty, wir haben ein Warzone, wird's Community-Zock geben, wir haben ein Callisto Protocol. Da wird's schwierig, noch irgendwas dazu einzubringen bis Weihnachten. Und dann bin ich sowieso 2 Wochen weg. Dann ist im Prinzip Winterpause, wenn man so will. Und ja. Und lieber kosten wir die Spiele, die wir haben, voll aus und nicht durchrushen und so weiter. Ich bin eh froh, jetzt haben wir so lang ausgesessen, bis wir endlich anständige Spiele kriegen, neue Spiele, wo wir nicht 100 Jahre lang überbrücken müssen mit irgendwelchen Video-Reviews und so weiter. Das war auch lustig, versteht's mich nicht falsch. Oder die Retro-Reise, ja, die war auch lustig, aber natürlich spiele ich lieber neue Spiele, für das mach ich das da auch und da habt ihr wahrscheinlich auch Bock drauf. Tja, schon wieder Urlaub, Birger. Natürlich, immer nur Urlaub. Hallo? Hättest was Gescheites gelernt? Das Spiel ist nix im Gegensatz zu Visage. Herr Martin Meyer, da mein ich, ist aber ein wenig Gescheitschmerz dahinter. Das ist absolut nicht wahr. Visage hat den einzigen Vorteil, es war einfach vorher da. Es war das erste, was ihr bei mir gesehen habt, eins der ersten. Den Vorteil hat's, den muss man ihm lassen. Aber das da, ich sag das ganz ehrlich, die erste Stunde hab ich gemeint, Kreuz, Kruzifix, Alter, leck mir am Arsch. Hab ich nicht damit gerechnet. Sag ich dir, wie es ist. Ja, wird schon nicht so schlimm sein. Es hat schon einen Grund, warum ich das ein Jahr lang nicht mach, nach dem Horror Oktober. Wenn wir die ganze Zeit so Spiele spielen, müssen wir irgendwann nur noch Scheißdreck spielen. Und die können nicht gut sein. Und irgendwann wird's stumpf. Aber einen Monat durchziehen und dann ist wieder Ruhe, passt. Dann haben wir eh, außerdem kann ich mir gut vorstellen, dass der Callisto Protocol genauso Jumpscares haben wird, absolut Gore, und brutal sei werd und so weiter. Blue Knees is real. Weiß net, was die Blue Knees san, so weit san mer noch net. Tobi, einer nach em annern, Leit, chillt seine Knierscheibn. Tobi, merci für den Fünfer, Kreuz, Kruzifix, das Spiel hat mich so fertig gemacht. Mir hammer noch net fertig, das is unser Problem. A paar Leit haben eingeschrieben, mir hammer so bei 20 Prozent. A paar 20, 25, 14, je nachdem. Also mir hammer noch net recht weit gekommen. Schauen mer mal. Leck mich am Arsch, Alter, ich bin wirklich gespannt. Vor allem, was auch noch für Spielmechaniken kommen. Ich find, man kommt gut voran. Man wird schön geführt, man merkt, da passiert dann was und dann muss da hin und dann muss da hin. Das is richtig gut gemacht. Kannst sagen, was du magst. Mister Geibiffi, mit dir werd's nie langweilig. Ja, wenn ich immer dasselbe tu, da darf's irgendwann langweilig werden. Dankeschön, Birger. A Guter bist. Fühl dich am Törtchen gekrümelt. Na, lieber net. Merci dir. General Demon, Birger, zockst du Starfield, wenn's rauskommt? Selbstverständlich spiele ich Starfield. Net vorbestellen. Lasst eich die Sachen mi machen. Ich werd's an Tag 1 spielen, ich werd's eich präsentieren und dann könnt's entscheiden, ob's gut is oder net. Und ich kann eich sagen, Bethesda hat noch nie an Tag 1 a gutes Spiel rausgebracht. Fucking noch nie. Merci für die Mitgliedschaft. Max, merci für den Zwickel. Dere Birger, what about BioShock? BioShock hab ich offstream, also wie's halt rausgekommen is, damals schon selber gespielt. Das is zu lang her. Irgendwann vielleicht einmal wieder. So, hab ich jetzt alle beieinander? Ja, hab ich. Ja, die 20 Prozent haben für einen Hosenunfall gelangt. Ja, haben's. Ice Girl! Da, ganz wichtig. Ganz furchtbar wichtig. Gut, dass ich's gelesen hab. Ich hab inzwischen im Stream, hab ich schon einmal dran gedacht. Sag ich jetzt net, weil ich's auch grad les. Ich hab dran gedacht und auch in die ersten 10 Minuten, ob ich die seh. Jetzt hab ich die gesehen, deine Aufgabe ist erfüllt. Ja? Wir haben eine Abmachung. Eine schwere. Bevor du aber das da anschaust und an einem Herzinfarkt verreckst, ich bin net schuld. Ich bin net schuld! So. Doom Eternal haben wir auch schon gespielt. Da, wieso sagt sie das net? Darum hängt da auch ein Poster davon. Bester Singleplayer-Shooter seit keine Ahnung wann. Oh, fahren wir wieder auf. Und schon ist wieder gut. Manche werden jetzt mit Sicherheit daheim sitzen und werden sich denken, Alter, wie hat denn das gemacht? Tini Wini schreibt, nach Visage hab ich für mich beschlossen, dass ich Madison an Birger überlass. Was? Weiß ich nicht, was du mir jetzt da damit sagen möchtest. Der Flash Boyd schreibt, ich weiß schon, war eher bezogen auf ein gutes Spiel an Tag 1 von Bethesda. Achso, ja, okay. Es ist aber auch nicht direkt von Bethesda. Bethesda ist nicht der Entwickler, glaube ich. Das ist immer noch id Software. Und id Software macht gute Shooter, ganz einfach. Mein Russe des Vertrauens, wie lange hab ich die schon nicht mehr gelesen? Hi, kannst du dir das in VR vorstellen? Also von der Psyche her, die Map ist ja auch ein bisschen an Visage angelegt. Weil diese Psycho-Häuserl, wo diese Dinger spielen, die sind ja immer irgendwie gleich. Seit PT. Also die Treppe in den Keller zum Beispiel, und was hältst du vom Spiel Routine? Routine kenn ich nicht. Kenn ich nicht. Was denkst du über Grounded? Da hab ich gestern erst ein Video zum Einschlafen angeschaut, dass das endlich finally released ist. Vielleicht kann man sich das jetzt endlich einmal anschauen. So, wenn wir mal eben Lücken füllen müssen, aber frühestens nächstes Jahr irgendwann. Bis dahin ist der Streaming-Plan sehr straff und kriegt wahrscheinlich beide Daumen nach oben, sag ich euch, was ist. Es kommen nur noch gute Spiele. Oder potenziell gute Spiele, ich mein, ich weiß ja vorher auch nicht. Ja, muss man vielleicht auch mal dazu sagen. Was ist denn da eigentlich? Wieso? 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 Irgendwas stimmt da nicht. Ich sitz so schief und ich weiß es auch nicht. Naja. Chantal Herde schreibt: Oh nein, ich hab's verpasst. Hast du zurücklaufen lassen. Madison ist unfassbar gut. Im November das neue Pokémon. Nix gegen Pokémon, ja, aber nein. Was hältst du von Phasmophobia in VR? Tät ich spielen, aber ich leide sehr stark an Motion Sickness, das heißt, kann ich nicht. Starfield kommt eh Day One Game Pass, also wer's kauft, ist selber schuld. Das ist auch wieder richtig, ja. Weiß man das schon, dass das Day One Game Pass wird, Mister Philly? Weiß man das schon? Ist das bestätigt? Was hältst du von Red Dead Redemption 2? Eines der besten Story Games, die ich jemals gespielt hab. Hab ich aber offstream gespielt. In einem Urlaub mal. Temtem, wenn nicht Pokémon. Temtem war dieser Pokémon-Ableger, oder? Also diese Nachmache. Schaust du mal in Overwatch 2 rein? Nein. Overwatch stickt mi gar net. Null. Und ganz ehrlich, warum da a Zweier hinter dem Overwatch steht, versteh ich sowieso nicht. Hast du einmal ein Aquarium gehabt? Ich selbst nicht, aber mein Bab. Immer. Deine Meinung bis jetzt zum Resi 4 Remake? Kann ich auch noch nix sagen, da ist ja noch nix bekannt und auf einen Trailer verlass ich mich nimmer. Kann ich net sagen. Wenn das so ein Action-Dummschiss wird wie das originale Resident Evil 4, das sehr viele Leute lieben, ich mag es nicht, ich hab's auch nie durchgespielt, ich hab's gespielt, aber nie gespielt, wo ja irgendwelche Mönchtrottel und irgendwo unten in der Lava umeinander rennen und so, da denk ich mir so, da wird's jetzt einfach so krass absurd, da kann ich nix damit anfangen. Wenn sie es aber genauso schaffen, das Remake so zum Drehen, wie sie es ins Zweier Remake gebracht haben und das Dreier, dann bin ich all in. Spielen werden wir sowieso. Ich bin ein riesengroßer Resident Evil Fan. So ist es nicht. Aber das Vierer mag ich nicht, das Fünfer mag ich nicht und das Sechser mag ich nicht. Philo! Ey, wie schaut's jetzt aus mit? Was, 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 was? Jetzt wart einmal. Someday You'll Return. Jetzt war halt ja Horror Oktober. Was war denn das gleich wieder? Das war eigentlich so ein Horrorspiel, gell? Also wenn Scorn nix ist und Mortuary Assistant nix ist, dann werd ich euch sowieso fragen. Schreibt das mal auf die Liste. Philo, Bussi aufs Nussi. Das muss dich keine 5 Euro kosten. Ich weiß nicht, warum du das da hast. Das neue Monkey Island, wann schirmen das ein? Sprengi, das ist eine gute Frage. Ich fürcht, das wirst bei mir nicht erwarten können. Also nicht vor nächstes Jahr. Das ist auf alle, nächstes Jahr im Sommer. Im Sommerloch. Wirst du ein Best-of von Madison machen? Weiß ich nicht. Wenn's viel genug Material hergibt, vielleicht. Visage war für mich die Hölle. Madison schau ich bloß zu, ist gesünder für mich und lustiger. Ach, du hast das selber gespielt, Tini Wini. Jetzt hab ich's kapiert. Ja, gut, dann macht's Sinn, was du vorher geschrieben hast. Das hab ich nicht gewusst. Retro-Reise Monkey Island, let's go! Es ist ja keine Retro-Reise. Im Prinzip ja eigentlich schon. Na. Hast dich schon mal schlau gemacht wegen Zelda OOT? Der Unge hat's neulich auch gestreamt. Was ist OOT? So heißt das neue Zelda, oder? Wir werden das neue Zelda nicht spielen. Ich hasse Breath of the Wild auf den Tod. Entschuldigung, es ist das schlechteste Zelda, das jemals gemacht worden ist. Also Ocarina of Time. Okay, heute schon wieder mal. Das ist das beste Zelda, das jemals gemacht worden ist. Entschuldigung. Ocarina of Time. Ja, aber worüber hab ich mich da gleich wieder, hätte ich mich da schlau machen sollen, dass wir das einmal spielen? Das ist aber was fürs Wochenende. Mag das wirklich irgendjemand sehen? Also, ich bin mir sicher, dass einige da sind, die das wirklich sehen wollen und ich möcht jetzt vielleicht einmal wieder spielen, weil mich interessieren tät, was ich noch wissen tät. Aber der Unge, ich glaub, am Unge ist auch vollkommen wurscht, wenn er Nintendo verklagt. Es ist ihm einfach egal, glaub ich, fürcht ich. Mei. Die Frage ist halt, ist mir das wert, dass ich mir einen N64 kauf? Ja, wo ich so einen hätt, den hat bloß ein Spezi von mir. Und ist es wert, dass ich mir die Kassetten kauf? Und eine Capture Card extra dafür. Und, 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 und. Weiß nicht, Diggi, weiß nicht. Die Statue muss aufs Jahresmerch. Das ist mal, bis jetzt mal amtlich, ja. Zelda Beste, Zelda ist auch richtig gut, ja. Und mein Gott, Zelda kennt auch jeder. So. Freunde der Sonne, jetzt ist 10:45. Ich bedanke mich. Jetzt haben wir wieder so überzogen. Wir haben um 10 fertig, jetzt ist wieder 10:45. Ich glaub, das können wir uns mittlerweile einmal in den Arsch schieben, dass wir mir um 10 aufhören zum Streamen. Es ist eh immer 10:30. So. Freunde der Sonne und des billigen bis kostenlosen Alkohols, ich bedanke mich sehr fürs Zuschauen. Wirklich warm. Wir waren heute wieder über 2000 Leute im Stream. Ich glaub, das waren wir letztes Jahr im Horror-Oktober nicht. Das freut mich wirklich sehr. Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen, den ganzen Scheißdreck, weißt du eh, es ist mir eh wurscht. Und jetzt halt schleicht euch ins Bett. Vielen herzlichen Dank. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Micker. Ich hoffe, ihr hattet einen schönen Feiertag. Und es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und ich ziehe meinen imaginären Hut, so wie ich das des Öfteren schon lang nicht mehr da hab eigentlich. Und jetzt halt schleicht euch davon. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations, für die neuen Mitglieder, für die alten Mitglieder, für jede Beteiligung im Chat, für alle Likes, für alle, was weiß ich und was weiß ich. Und Triple F für die Moderatoren, die mittlerweile, wenn wir so einen großen Stream haben mit so 1000 Leuten auf YouTube da oder 1500, dann kommen halt auch vermehrt solche Scheißbots. Wir versuchen mal zu analysieren, oder haben wir schon versucht zu analysieren, wie die ausschauen, wie die agieren, ob's der Bot dann automatisch bannt, aber das tun sie nicht. Naja. Und jetzt schleicht's euch ins Bett. Ich wünsch euch, ich rauch jetzt a Stang Zigaretten, Alter, und sauf a Flaschen Klosterfrau Melissengeist, weil sonst kann ich eh net schlafen. Und jetzt schleicht's euch! Habe! Hashtag Strapse, Hashtag 800 Prozent Zusatzwert, Hashtag Fotzen-Mona-Lisa-Statue. War gar kaa Mona Lisa, war Maria. Egal! Haut rein!